Kruzifix, wer wirft denn da schon wieder mit die Schäkel umeinander, wenn ich überhaupt noch nicht da bin? Kruzifix noch eins nochmal. Wieso bin ich heit so finster? Bin ich finster oder bin ich, ich weiß nicht, heit ist schon wieder irgendwas anders. Keine Ahnung, ständig ist irgendwas kaputt. Wann hör ich mich nochmal selber? Hallo? Mister YouTube, Zeit is one. Hab ich! Timmy Boy, das ist schon der zweite. Warst zu früh dran. Hab's genau gesehen. Kuss auf die Nuss. Kriegst zu dir daheim. Hab ich! Ich bin's. Eins Birger, eins Montag, 1:20 Uhr, eins Uncharted 4. Herr Damberg, ich hab ja schon gesehen, dei Fotzen, nimmst viel Spaß, bist der Beste. Fragezeichen. Weiß ich nicht. Wartet dann wenigstens, bis ich da bin. Jetzt is keiner Kopf. So, kriegst du mal einen Haufen rein. Habe die Ehre an den Jack, den Forest Quarter, den Mike Risi, den Pitt, den Herrn Kratzer, den Löffler, den Herrn Baumgartner, den Herrn Reindl, den Basti, den Sprenger, den Crash Moonfire, den Mike. Dragonzap! Spendet in der Not Trost. Spendet in der Not Trost. Okay. Das ist der Hawaii-Toast. Oh, na. Den mag ich so. Na. Alexander, na. Markus A. Geiler Depp. Na. Fang jetzt nicht hier an mit dir. Na. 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 Merci, aber na. Stop it! Merci, Mister Dragon Cry. Habe die Ehre an den Riese, an den Kate, an den DB, das kann ich nicht aussprechen, an den Weinstefan, an den Raven, an den Baltro, merci für den Resub, habe die Ehre zurück an den Johnny, an den Firehunter, an den Kolner Grantler, an den Christian, an den Joachim, und jetzt muss ich scrollen, weil sonst kann ich nichts mehr lesen. An den Mike, jetzt bin ich ganz ein bisschen scrollen, kann ich auch nichts lesen, weil es so einer pimmelt. Kruzifix nochmal. Drr, da, da, da. Das ist ein guter, das ist ein guter Neuer. Ein guter Neuer. So, grüß Gott beieinander. Heilige Scheiße, Kinder, bin ich auf scheiß Last Epoch hängen geblieben. Mehr sag ich da jetzt nicht dazu. Mittlerweile bin ich im Endgame angekommen. Ich bin Level, ich weiß nicht, 72, glaube ich, 71, 73, irgend sowas. Ich pass nicht auf, ich renn einfach durch und prügel alles zur Scheiße. Da, geil! Just why? Schöne Grüße aus Wien, lieber Nachbar. Der Werner, einer aus Wern. Ich weiß ja nicht, wie man bei euch sagt, aber wir sagen mal Wien. Sagen wir's, wie es ist. Das ist zwar, aber bei den Österreichern denken wir nichts, heißt ja auch, wie man schon so schön sagt, Österreich und nicht Österarm oder, nein, sag's nicht. Merci dir, das ist zwei. Herr Dagal, Grüße an, oh, weißt du, was wir schon lange nicht mehr gemacht haben? Weißt du, was wir schon lange nicht mehr gemacht haben? Hashtag Lieblingsnachbarn, Herzerl, rein in den Chat, reingespammt, dass du sagst, gibt's das. Proud as fuck is a Schwoaze. Der Onkel Micky! Proud as fuck is a Schwarze, aber nur bei den Hoor. Cool, gell? Gerade noch Kurven gekriegt. Und du so, oh, Gott sei Dank. Sonst hättest du unangenehme Fragen stellen müssen. Wenn's der Bart nicht tut. Am Abend no schee Birger. Rippers App! Danke dafür, Hashtag Geld. Was, Normen und Richtlinien studieren? Warum tut man sowas? Bei sowas gibt's ein Bier, wo Normen und Richtlinien drinstehen. Muss man nicht lernen. Aber was weiß ich schon. Jack the Ripper, merci dir. Kuss auf die Nuss. Wern, sagen wir. Ihr sagt's Wern, wir sagen wir nicht Werner. Wir sagen wir Onkel Werner. Ja? Zu Wien, sagen wir mir, gibt's, ich weiß nicht, Wern sagen wir mir überhaupt nicht. Wern, das hört sich ja allein schon beim Formen des Wortes, hört sich das schon nicht richtig an. Nein, das, nein. Nein, den kenn ich nicht. Tiere, Dare, Dere, Semiknödel, merci dir. So, jetzt ist mein hochgradig sexueller Zopf ist aufgegangen. Muss ich mich kurz, warte mal schnell. Ist das dann ein Studinum? Oh Gott. Oh Gott! Der Kerl, der kommt normalerweise aus der Feder eines Sprengis, Dampfler, du weißt es. Olivia! Da, wo's hingehört. Ihr seid schon wieder Member Montag, oder wie sagen das? Olivia! Welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Olivia. Wenn ihr mitmacht, ist eine Kackfrisur. Ihr wisst es. Selbstspieler schreibt, Nightbot wo? Wo ist der Nightbot? Ist er nicht da? Warte, ich probier ihn. Ausrufezeichen Podcast. Hab ich eingeschrieben. Letztes Mal haben wir so ein kleines Problem gehabt, da hat sich jemand, ich glaub, der MRC war's, warum manch Chatnachricht da herin nicht erscheint. Im normalen Chat aber schon. Das liegt daran, dass bei mir da immer automatisch nur der Top-Chat aktiviert ist. Was der Top-Chat genau ist, das weiß keine alte Sau, das entscheidet YouTube, glaub ich, ja, je nachdem, wie ich Bock hab, weiß nicht, was es ist. Huhu, Tante Anni, Hefehaxige welche? Der Onkel Frankl, glaube, der hat schon wieder ein Stück oder zwei, drei halbe in der Goschen. Ist das möglich? Selbstspieler, merci für den Resub übrigens. Alle Bots sperren. Also, der Topf-Chat, ja, das ist der Topf-Chat. Da schreiben nur die Toten. Er wird von den Toten gehalten. Ich bin der Top-Chatter, Anonymous-Muster, ja, das glaub ich auch. Dieses Gefühl habe ich auch. Der Nightbot, jetzt pass mi Obacht, was, ich seh halt keine Bots net. Das is mei Problem. Ich hab zwar aktuell nur den normalen Chat off und meiner besteht auch nur aus dem Top-Chat, aber da kannt ich jetzt einfach einmal Live-Chat reischreiben. Vielleicht seh ich dann auch einmal irgendwie Unterschiede. Sonst krieg! Was seh? Grüß an mein Spezl. Titzi! Titzi! Is er oder sie? Bei dir muss ich immer fragen, bei dir weiß ich es mittlerweile. Ja, is er, ja, weil dann, ja, weiß ich, was es ist. Gaudi! Merci dir! Servus! Möge die Montagabendunterhaltung beginnen. Ich hoffe doch sehr, wir haben ein gutes Spiel vor uns. Zumindest war ich der Meinung letzten Montag. Wie es weitergeht, wir werden sehen. Löwensepp! Du wirst wieder ausblendet. Ich weiß nicht, ich glaub, mein Alert mag en Löwensepp mittlerweile nimmer. Habe die Ehre, Birger, bin jetzt auch da. Oh, Pizza. Was für Pizza? Dr. Oetker, Ofenfrische. Sag's, wie's is. Die gute alte Ofenfrische. Da, wo ich zwei brauch, weil's bloß so ein Magendratzerl is. Und ein Osser Bier, lass es schmecken, merci dir. Bobr Kurwa, schreibt der Herr Meier. So, wie spät is? 3 Minuten haben wir noch, fangen wir an. Da pimmeln wir gar nicht lang umeinander. So sieht das aus. Ich kannt mittlerweile zumindest schon einmal das Spiel im Hintergrund starten. Das war einmal. Ja, ich bin so deppert. Ich bin seit Freitag, wann haben wir aufgehört zum Streamen? So um 12, dann hab ich noch ein bissl weiter Last Epoch gespielt. Und dann, ja, dann wurde ich hineingesogen, hab ich den ganzen Samstagnachmittag nichts anderes da, dann haben wir fortgegangen, dann ist ein leichter Rausch hineingetrudelt. Und heute hab ich den ganzen Nachmittag schon wieder nichts anderes da. Kruzifix, das wird mir noch ein paar freie Minuten meines Lebens kosten, fürchte ich. Oh, im Hintergrund hört man schon Musik. Alle Pizzas gehen. Oh, ich will noch eine Pizza. Wer wollt dem Preißentrottelkind einmal eine aufs Maul hauen? Ich will noch eine Pizza. Anstatt dass er einfach fragt, der Mongo. Schleickerber! Dere Birger, heut bin ich wieder mit meiner Frau, der Nadel, am Start. Lustigerweise heißt meine auch Nadel. Die ersten Worte meines Sohnes: Wo warst du die letzten 20 Jahre? Kennst du SN Schmidtbauer? Und deine letzten Worte? Ratatatata, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Franz! Merci dir! Warum das jetzt wieder nicht anzeigt? Ich kenn mich nicht aus. Hört halt dann jetzt einmal auf! Das ist schon wieder die unendliche Liste da. Julia, Bussi aufs Bauchi, let's fetz, Kuss auf die Nuss, Franz, merci dir! Kennst du Schmidtbauer Mani? Das ist ein guter. Andal, merci für den Resub. Sonntag, Rüdi. Wie viel kommen jetzt da noch? Was ist denn mit euch? Was ist das Beste daran, zwei Väter zu haben? Du musst nicht auch noch ein Geschenk für Muttertag besorgen. Was ist das Schlimmste daran, wenn deine Väter zusammen Vatertag feiern hörst? Danke dir. So, gut. Immer noch er. Schreibt's da auf. Alter Mo. Ja, du, er. Der Titzi. Oder die Titzi. Weil dann kann ich sagen, oder was dasselbe, oder was dasselbe ist. Gesichtsgrätschen, Schluss! Human Centi! Na! Ah, es ist immer wieder das Gleiche, wenn ich da sitze und denke mir so, oh, es ist tatsächlich betragsmäßig einigermaßen gediegen, alles cool. Auf das wartest doch du. Was? Je dunkler das Wien, desto weniger Leit mengs. Okay. Herr Austrian, den kann ich leider nicht nochmal laut wiederholen, weil der war einfach nur bös und sonst nix. Ja, den müsst ihr euch durchlesen. Den lest ihr euch durch. Du, da sag ich, ich kann ihn nicht gescheit lesen, es ist klar geschrieben. Austrian! Merci dir. Kuss auf die Nuss. Grüße aus Sachsen. Wie aus Sachsen? Verstehst du überhaupt irgendwas, was ich sag? Der Chewie ist ja schon eine Zeit wieder dabei. Was ist da los? Mit mir erreicht man sogar die Sachsen. Oder bist du Auswanderer? Bist du Abgereister? Und bei einer ein Zugereister? Keine Ahnung. Kann kein Sachsendialekt. Chewie, merci dir. Austrian, ganz großes Dankeschön. Schluss, aber wem erzähl ich das? Das ist dir sowieso wurscht. Was es eben ist. Reklame! Achtung, Achtung! Auf birgerbier.de gibt's noch 20 Prozent auf alles außer Tiernahrung. Garantiert mit 108. Was? Warte mal schnell. Da muss ich sicherheitshalber nachschauen, ob das der Wahrheit entspricht. Entspricht das der Wahrheit? Lol, tatsächlich. Ja, es stimmt tatsächlich. Ich weiß nicht, wer das. Stell dir vor, der Streamer kriegt Geld dafür, dass er Werbung in seinem Stream macht für sein Merch. Das ist irgendwie suspekt. Mei, und wenn ich schon dabei bin, grüßt mein Mo an Flo noch schön. Flo! Hast du eigentlich schon ein T-Shirt daheim für minus 20 Prozent auf alles? Auch auf Tiernahrung. Es gibt nur keine Tiernahrung. Deswegen gibt's es auf Tiernahrung. Herr Kerler, merci für den Resub. Austrian, merci für den Resub. Da hast du noch meinen Resub. Nimm ich. Ich nehm alles. Ich nehm alles, weil's eh schon wurscht ist. Jack the Ripper als Schluss jetzt. Ja, es gibt, oh, lernen ma was, pass auf. Blett nur, wann ma daraus Dokus ziang muss für'n netten TÜV. Das versteh ich net, warum, wann ma daraus Dokus ziang muss für'n TÜV. Das is ma alles zu. Hat schon en Grund, warum ich gelernt hab, was ich gelernt hab. Es war net viel, aber es hat Hand und Fuß. Nein, hat's net. Jack, merci dir. Reklame! Achtung! Schluss mit Donations! Alert Sounds sind jetzt aus. Wir fangen mal an mit dem Spiel. Es gibt da, kauf dir mal lieber, da ist ein Loch drin. Da schaut aus, als könnt ich durchgangen, kann ich aber nicht. Da ist halt grün. Das ist halt groß! Der LeBron steht auf Bubatz, Alter. Es gibt 20 Prozent auf birgerwear.de, anscheinend. Ich hab nix davon gewusst, aber it is what it is. Ich mach irgendwas mit Medien, ja. Ich hab auch ab und zu was mit diesem Internet da zu tun. Und ja. Leit, dankeschön. Kuss auf die Nuss. Wisst ihr, was mir jetzt deren? Wir spielen heute eine weitere Runde Uncharted 4. Letztes Mal haben wir gemeint, unser Bruder ist tot. Da haben wir gemeint, der ist gestorben beim Gefängnisausbruch. Aber jetzt schalten wir einfach mal um und schauen wir, was passiert. Oh. Wieder mal nicht hergekriegt. Hauptsach Kippenpapier liegen umeinander. Das ist wichtig, aber Stream Deck nicht. Ja, das macht ganz viel Sinn. So, jetzt pass auf. Machen wir diesen hier. Ich glaub, ich hab nämlich heute noch nicht umgestellt. Was ist das? Was ist das? Schund! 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 Machen wir so. Und dann soll man eigentlich ziemlich zügig einen Piraten-Sepp sehen. Schön, wunderschön. Uncharted 4 Thief's End Story. Und dann drücken wir „Einmal ein Dieb“. Die Fortsetzung ist wahrscheinlich „Immer ein Dieb“. Unser Bruder ist zurückgekommen. Ist gar nicht tot, aber er steckt knietief in der Scheiße mit irgendeinem Drogenboss aus Timbuktu. Keine Ahnung. Da bin ich gespannt, wie es weitergeht. Das sag da ich. Was ich einmal am meisten gespannt bin, ist, hoppla, jetzt hab ich das Licht ausgeschaltet, ob weiterhin so viel Cutscenes und so weiter kommen. Aber wir lassen uns überraschen. Leit, vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Schnauze jetzt zurück, kleiner Zuhören. Bitte auf, nein. Herr Michi! Heute gerade im Uncharted nachschauen fertig geworden. Perfekter Zeitpunkt. Dann druck ich jetzt auf Fortfahren und weiter geht's. Der Leffler kriegt von mir noch ein Merci, der benannt. Grüß gehen raus von Mittelfranken nach Landau und einen ganzen Squad. Den nehmen wir, Herr Leffler! Kuss auf die Nuss. Da, das ist auf alle Fälle da 50 Prozent geladen. So, Schluss jetzt! Haben wir schon wieder Lags? WOT-Sepp, das glaub ich nicht. Wir haben keinen einzigen verloren. Oh, haben wir schon da. Haben wir schon da. So. Wie oft, ihr könnt Wetten abschließen, wie oft, dass ich heute auf Shift druck und dann doch hab ich voll. So, mit dem wir ausspähen. Da haben wir letztes Mal aufgehört. Das passt perfekt. Passt perfekt. Da wollen wir auf alle Fälle irgendwie ein und irgendwas klauen. Siehst du schon was? Nur ein Haufen zwielichtige Oberganoven, die sich rausgeputzt haben. Oberganoven? Und noch kein Zeichen von Sullivan. Herr Keller, merci dir. Es ist ja noch Zeit. Nimm's an, alte Fotzen. Ja, okay. Sieht aus, als wäre der Lagerraum in dem Gebäude hinter dem Haupthaus. Kannst du's von da sehen? Nur ein Stück vom Dach. Oh, was die da wohl alles versteckt haben mögen. Konzentrieren wir uns auf Averys Kreuz, okay? Na ja, du könntest deiner Frau ja auch was Schönes mitbringen. Sehr witzig. Halten wir's einfach. Gut, einfach. Ich bin jetzt gespannt, was das wird, ob das eine Schleichgeschichte wird. Nur mit uns beiden. Sam. Wir könnten schon längst drin sein. Ja, wir haben schon Schleichelemente gehabt, gell, im Waisenhaus als Kind. Hast du eigentlich einen Plan B für den Fall, dass dein Freund Sullivan kalte Füße kriegt? Nein, denn das passiert nicht. Oder falls er erwischt wird? Sam, er kennt die Veranstalter der Auktion. Er wird sich locker durch die Party plaudern, nach oben gehen, das Fenster entriegeln und wir sind drin. Ein grundsolider Plan. Klingt nach Kraxeln. Aha. Klingt nach Kraxeln. Okay, schön. Na los, spuck's aus. Was, wenn er das Kreuz für sich selbst klaut? Das würde er nie tun. Victor Sullivan. Wir reden über denselben Victor, richtig? Ja, er hat schon mal Leute gelinkt, aber nicht uns. Nein, dich nicht. Ihr zwei wart ja noch nie dicke Freunde. Leichte Untertreibung. Aber ich vertraue ihm, okay? Er gehört zur Familie. Nein, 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 hör zu. Wir können ihm vertrauen, okay? Also können wir ihm nicht vertrauen. Okay. Wer war der Sullivan gleich wieder? Sicher. Sei Bergungsboot-Chef? Irgendwann. Weiß ich nicht mehr. Aber jetzt komm schon, du musst doch zumindest die Möglichkeit in Betracht ziehen, dass er... Ah, siehst du? Das internationale Lichtzeichen. Vertrauen. Sabine! Merci für den Resub. Kuss auf die Nuss. Hey. Der Sully ist wieder Mani. Versuch, den Smoking sauber zu halten. Sully kann man trauen. Schon klar. Der Sully ist der Mentor-Vaterfigur. Wo hammer? Ja, den muss ich nochmal sehen, dann weiß ich's schon wieder. Aber so jetzt. So, jetzt müssen wir erstmal wieder in die Steuerung reinkommen, weil ich wieder 24 Mal, okay, Shift war das. Was war denn gleich wieder Ausweichen? Shift oder Alt? Was hab ich denn auf Alt da können? Weiß ich nimmer. Ist ja wurscht, springen wir einfach. Da springen wir einfach ein wenig, das wird ihm schon passen. Ich glaub's nicht, dass ich draußen bin. Oh, das schaut schon wieder nach einer Kletterpartie aus, ne? Italien. Hey, übrigens, mittlerweile hab ich Tastenbelegungen auch gefunden. Schauen wir mal schnell rein. V, verbündeten Fahrzeug lokalisieren, Q, Seil, E, interagieren. Ah, schaut schon solide aus, es gibt kein Sprinten. Ja, geht mir auch so. So viel dazu. Ich wünschte nur, die Umstände wären anders, weißt du? Ja, naja. So machen die Sehenswürdigkeiten mehr Spaß. Der Sully trinkt gern Whisky. Ah, Moment, Moment. Du bist also nicht zum ersten Mal hier. Der Sully ist ein Guter, der Sully ist ein Guter. Ich hatte hier schon ein paar Jobs. Kruzifix, wer ist der Sully? Ja. Wo ist denn der jetzt umeinander gekraxelt? Ja. Oh, geht's da schon los, möcht ich sagen. Weißt du, an was mich das da ein bissel erinnert? Das schaut ein bissel aus wie Agios Nikolaos auf Kreta. Bissel. Zumindest die Hälfte da hinten. Bissel. War da schon mal jemand? Ich war da schon ganz oft. Auf die Brücke kommen wir nicht rauf. Da kann ich mich irgendwie, wie war das gleich wieder, in Deckung gehen, war Shift, glaub ich, nämlich. So schaut's aus. Was, wir kommen hier nicht rauf, da muss man halt dann einmal mit dem Seil um. Ah ja, da. Ja, unter der Brücke ist ein Balken. Ja, dann werd ich. Kommst du mit dem Seil ran? Ob ich da mit dem Seil rankomme? Das sind die Dialoge halt schon ziemlich cool. Ob ich da mit dem Seil rankomme? Ich, daneben. Also, auf das Handgelenk kommt es an. Ha, gesehen? So, jetzt. Nicht schlecht. Ja, die Frage ist aber, was soll jetzt da? Oh, da glaub ich, war am Berg der Kantenmaler da. Kann das sein? Ah, ich mein schon. Auf geht's. Machen wir mal so. Machen wir mal so. Ah, Vogel! Warte mal, machen wir so. Zack. Uh, das war scheiße knapp. Oh, wie ein Profi. Und jetzt du! Das war beschissen knapp. Ich geh da mal lieber auf die Seiten. So, was macht er? Der schwingt nur ein wenig umeinander. Warum müssen wir denn da eigentlich zu zweit rein? Das macht man noch nicht so. Was haben wir jetzt da? Muss ich da. Hey, wir können uns von dem Balken da schwingen. Ja, das ist mir schon klar, aber muss ich jetzt springen? Hab ich mein Seil da? Ich seh kein Seil in der Hand. Wenn ich jetzt da spring, weiß ich genau, was passiert. Du hast das Seil. Gib mir das Seil. Tauschen wir die Plätze? Okay, kletter über mich. Ich hab guten Halt. Okay. Wie genau soll ich denn die. Oh Gott. Kann ich da unten hängen bleiben? Ich mag keinen Tod riskieren. Aber hilft nicht. Uhuhu. Wie kommt sie da jemals wieder? Auf geht's. Und ich halt mich jetzt an dir, an deinem Hosensack, oder was? Niemand mag Angeber. Gib Seil! Okay, na los, Nathan. Da kannst du runterklettern und hier rüberkommen. Hinter dir. Ah, jetzt chill. Muss ich jetzt, oh, kann ich jetzt da nicht wegspringen? Ist das dein Ernst? Na, geht schon. Geht schon. Bisschen noch. Das schaut aber ziemlich Affentyp. Okay. Okay. Oh! Das ist ja cool. Oh, schau her, da kratzt sogar am. Wie oft kann man das machen, bis das Seil abreißt? Laufen Sie mit dem Seil an der Wand entlang und springen Sie auf die Kante. Ja, das ist mir schon klar. Ich möcht eigentlich genau ausprobieren, wie oft man das machen kann, bis das Seil reißt. Was ist das irgendwann? Irgendwann reißt. Oh, das war jetzt wieder mehr Dusel als Verstand, hab ich das Gefühl. Baum! Oh. Oh, die Baumphysik war eigentlich nicht so. Ja, wieso jetzt? Nein, nicht weiter aus. Nicht, nicht, nicht. Achso, da kann man schon wieder schwingen. Das ist eine neue Mechanik, die haben wir noch nicht gehabt. Schwing mal. Wie lang schätzt, dass er sich so halten kann? Oh, nicht unendlich schön. Mit W und mit S. Ja, wenn ich auf S druck, Meister. Es spinnt, wie soll denn das vonstatten gehen? Wo ist denn da was zum Einhalten? Das geht niemals so weit. Ich mag nicht sterben. Ich mag nicht sterben. Niemals komm ich da um, ey. Wenn ich auf S druck, dann dreht er sich um. Das ist ein totaler Chaos. Na, nicht auf S drucken, das ist nix. Einfach schwingen, schwingen. Ach, einfach oben bleiben. Ich hab gemeint, ich muss das timen. Eins, zwei, drei! Okay, das geht weiter, als ich das erwartet habe. Warte, okay. Ich hab noch keinen Topf gesehen. Das ist wieder Zero Depth String. Ah, bene, lista. Oh, wenn die auf uns schießen, haben wir ein Problem. Ehi, hai scommesso sulla partita? No so, Inghilterra, traditore. Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà. Ein Nazionale! Okay. Ich kenn bloß ein Dr. Oetker Traditionale. Aber die ist, glaub ich, gar nicht von Dr. Oetker, ich bin mir nicht sicher. So, jetzt is die Frage, wo gehn mer dene halt noch? Wo müssen mer überhaupt hin, Alter? Ich seh überhaupt keine Besen. Die stehn jetzt gleich wieder vor meiner Nasen. Hammer schon wieder bei Schleichspiele, die ich so gut beherrsch. Da mag ich auf. Da! Im Heisel umeinander graben, Alter. Gehn mer da rein? So viele Jahre. Da kommt man nicht rein. Die kleinen Dinge vermisst man am meisten. Also, was das heißen soll da, aber. Der Duft von Zitronenbäumen. Zitronenbaum. Weiß ich nicht, wie der riecht, keine Ahnung. Motorradfahren? Kleine Dinge, aber Was? Bobr Spaghetti? Warum ein Spaghetti? Bobr! Kann man da irgendwas finden oder so? Na, Türen kann man generell nicht aufmachen, dann gehn mer halt da drüber. Ah ja, Shift war in Deckung gehn. Nice to know. Jetzt einfach so, aber passt schon. Bissel gegen die Wänd gehupft, das hat noch keinem nicht geschadet. Ah! Heißt, da werden mer uns wieder ausschwingen. Ja, aber wo müssen mer uns hinschwingen? Ach so, vielleicht einfach nur auße, hä? Tu mal, tu mal. Ah ja, das macht Sinn. U, halten. U. Teilen Sie sich mit W. Da gehn mer jetzt ganz runter. Weit wie mer können. Ah, Alter, das is aber lang Seil, was er da dabei hat. Okay, und dann schwingen mer. Oh, oh. Ja! Schneller Anlauf! Gib ihm! Oh, okay, dass mer da raufgehen, das hab ich nicht kommen sehen. So, was tut der? Komm ihm zu. Lass mal sauber gegen die Wänd droschen. Geh mal auf die Seiten da. Hopp, hopp, hopp. Also du machst es natürlich auch. Boah, leck, das war aber geschissen knapp, du. Das Landen ist schmerzhafter, als ich in Erinnerung hatte. Ah, ich hab sogar Knacksen gehört. Boah, bin ich der Einzige, der das Knacksen gehört hat? Und deine anderen fantastischen Funde, die ich verpasst hab? Du Vieh ist dünn, ja. Hast du wenigstens Fotos? So irgendwas? Ne. Ich meine, jetzt, du mit deiner Laberei. Ab und zu gefilmt, aber die Kamera ist hinüber. Da war kein Kantenmaler, da müssen mer nicht hin. Ich hab Zeichnungen. Wo müssen mer dann hin? Da is ein Schwingending. Da is ein Schwingending, ich hab's genau gesehen. Kühlschrank oder was? Nein, aber die sind echt gut. Kann's kaum erwarten. Über uns is ein Schwingding, Bruderherz. Schwingding. Müssen mer da rauf, müssen mer, du blinder Uhu. Frage is, wo mer da rauf kommen. Ich glaub, da kommen mer rauf. Da kann ich da reinkuhen. Nein, müssen mer noch weiter raufkraxeln. Noch ein bissel kraxeln. Sehr schön. Dann werden mer da wahrscheinlich wieder schwingen müssen, nehm ich an. So, jetzt nicht auf Shift drucken, du kannst nicht sprinten, Birger. Okay. Holy shit, das schaut so weit weg aus. Das schaut überhaupt nicht so aus, als tät mer da umkommen. Das wird mir noch oft zum Verhängnis im Laufe des Spiels, das garantiert. Das garantiert. Und warte mal. Müssen mer da weiterkraxeln, oder was? Muss ich jetzt wieder runter? Wie is das gegangen? Mit Shift, glaub ich, gell? Tu mit Shift. Jawohl. Wo is das Bruderherz? Bruderherz kommt noch. Passt schon. Kriegen mer schon. Kraxel, kraxel, schwing dei Ding. Okay. Ah, das sieht doch gut aus. Ah, das sieht doch gut aus. Du meinst wohl eher gefährlich. Gott, was is denn das da oben? Okay. Mist! Oh shit. Alles klar da oben? Es schaut ziemlich. Ja, geht schon. Und jetzt, also ich muss nach links drücken, ich mein, einfach W gelangt. Wo is denn der? Also, dann muss ich dann in die Richtung drücken. Ja gut, das macht einigermaßen Sinn. So. Ah! Ja, der Mann, da is schon der Game Physics Meister, der kurz mal unten noch mal ein bissel nachschiebt. Hab ich das Gefühl. Der Bavarian Hunter! Kuss auf die Nuss, Servus Birger, ich wollt einfach mal Merci sagen. Ich weiß nicht für was. Ich sag Merci. Mit 58 Monaten bin der Einzige, der hier Dankeschön sagt. Ich und nicht du. Kuss auf die Nuss. Und ich find da immer noch lustig, dass du immer noch das blau-weiße Karos Beutel von 2014 drin hast. Das is wirklich extrem fragwürdig. Die Scheiße is 10 Jahr her, Alter. Schau mal hier, da hab ich noch gar kein Wampen nicht. Ein bissel, ein bissel. Lagging wo? Wer sagt denn, laggt's noch bei noch wem? Laggt's wirklich? Also ganz ehrlich, meine Internetverbindung is absolut stabil, wir verlieren keine Frames, es dürfte eigentlich nicht laggen. Wenn, dann liegt's an einer Verbindung. Stimmt wohl. Aber ich Jetzt haben wir eh gleich da. Aber bei dem Schleicherding bin ich jetzt gespannt, wie das abhaut. Was is jetzt mit dir? Muss ich jetzt dir da zuerst zuschauen? Oh, das reißt. Oh, das reißt. Ich seh's bis da. Also die Ösis haben einfach zu viel Geld, ja. Denen kann's nicht so schlecht gehen. Und wenn bei uns übrigens, was is jetzt da? Ach, da muss ich Q halten, gell, damit ich mich aufziehen kann. Ja, saugeil, nein, passt alles, bei mir läuft alles, ich hab keine Leggings, abgesehen davon ruckelt der Stream auch nicht. Okay. Danke. Na, vorher, aber jetzt haut sie, is sauber flüssig. Okay. Was? Oh, ja. Oh, wir haben einen feschen Anzug. Ja, lieber noch en halben Meter hiegehört, dann sieht's keiner. Alles klar bei dir? Ja. Wie sehe ich aus? Wie 400 Millionen Scheine. Na los. Ja. Okay, ich bin direkt hinter dir. Sitzt da schon jemand drin? Sully? Ist das Sully? Weißt du, was ich an Ganovenpartys so mag? Was denn? Niemand juckt's, wenn du drinnen eine qualmst. Lang ist's her. Ach, den sehn ma grad zum ersten Mal. Ich weiß nicht, wer das ist. Du kennst doch noch meinen toten Bruder, oder? Victor? Da hol mich doch der Teufel. 15 Jahre. Ja. Schön, dass du noch lebst. Ich weiß nicht, wer er ist, aber ihr sagt, es ist ein Guter, dann sag ich, er ist ein Guter. Vorerst. Ja, halten wir ihn am Leben, indem wir das Kreuz holen, okay? Ja. Stimmt, wegen dem Kreuzel sind wir ja da. Haben's vorher schon gesagt. Was ist damit? Kommt, ich will euch was zeigen. Ich glaub, den sei Synchrostimme hab ich auch schon seit 5 Millionen in 5 Millionen Spiele gehört. Dein Partner in die anderen drei Teile. Wann spielt denn Teil? Sie haben's aus dem Lager geholt, kurz bevor ihr hier wart. Sie haben die Reihenfolge geändert. Dafür muss eine Menge Geld geflossen sein. Okay, wie lange noch, bevor die Auktion beginnt? 10, 15 Minuten höchstens. Wir müssten da doch irgendwie rankommen. Da unten laufen ja auch nur ein paar hundert Augenzeugen rum. Okay, okay. Aber wir müssen sie nur ablenken. Wie? Wie, was weiß ich wie? Das muss doch irgendwie gehen. Wenn die Wachen sehen, wie wir an das Kreuz wollen. Was, wenn sie uns nicht sehen? Leute, ihr benehmt euch, als wärt ihr noch nie im Knast gewesen. Wenn man ein Ding abziehen will, wartet man, bis das Licht ausgeht. Ja. Wo ist denn der Sicherungskasten für diesen Laden hier? Denken sie sich jetzt, wenn sie da sind, einen Plan aus, oder was? Lüftungssystem, Strom. Das hier, da oben. Wir klettern einfach darauf, kappen das Licht. Und schnappen uns das Kreuz. Es gibt sicher einen Notstromgenerator. Also haben wir nur ein paar Sekunden, bis das Licht wieder angeht. Das heißt, wir müssen direkt neben dem Kreuz sein, wenn das Licht ausgeht. Nur kommen wir auf keinen Fall unbemerkt so dicht ran. Scusate, signore. Scusate. Nein, danke. Scusi. Hi. Wie geht's Ihnen? Ciao. So richtig gut funktioniert. Ein Kellner bemerkt keiner. Na, könnte klappen. Das wird klappen. Okay. Gut, ich gehe zum Kontrollraum und stell den Strom ab. Dann bin ich der Kellner? Du bist der beste Taschendieb. Du gehst nach unten und behältst das Kreuz im Auge, okay? Gib Bescheid, wenn irgendwas Verdächtiges passiert. Alles klar. Okay. Hör zu, wir schaffen das. Bereit? Bereit. Okay, mir nach. Wir gehen durch den Keller. Ja, wo muss ich den Plan auswendig kennen, oder wo? Bestimmt am veganen Leben. Ehrlich? Was ist mit dem veganen Leben? Muss ich mir jetzt da durchdrücken? Weiß ich nicht, wenn ich einfach draußen umeinander springe oder so, keine Ahnung. Ich weiß. Warte mal, da hat man was schmatzen können. Was machst du? Unseren Fluchtplan überdenken? Wird ziemlich haarig werden. Ziemlich haarig. Ganz ruhig. Wir hatten schon brenzligere Coups. Ja, ich weiß. Ich will mir nur nicht vorstellen, was die mit uns machen, falls sie uns erwischen. Du bist ja nochmal 15 Jahre im Knast. Wenn's schief läuft, sind wir längst tot, bevor die uns erwischen. Beruhigendes Argument. Ja. Wir gehen jetzt. Auch wenn ich nicht weiß, wohin. Ey, Mieze, kann ich noch so ein Stickerl, weiß ich nicht, Gurkel-Shrimp-Ding haben? Da sind wirklich nur lauter Geldige. Das seh ich, bis daher seh ich das. Ich hab keine Ahnung, wohin. Aber ich lauf jetzt einfach mal. Im Zweifelsfall, junger Peregrin Took, immer der Nase nach. Keller hat's irgendeinen Scheißdreck geheißen. Nein, ihr seht irgendeinen Keller. Ich geh mit. Oh, was ist das? Ich les. Was ist das? R lesen. Rossi-Anwesen, Auktion, Auktionsordnung. Seite 1 von 3. Auktion beginnt pünktlich um 19 Uhr. Alle Gebote sind bindend. Nummer 34. Ching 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 Holding Ching Chong Chang. Okay. Kann man was mitnehmen? Nein, müssen wir weglegen. Okay. Zum Weinkeller geht's da lang. Zum Weinkeller geht's da lang, ja. Wieder da ein Sicherungs... Oh, dieser Ort ist schick. Uh, ist das gehauenes Eis, ja? Das ist richtig. Wo ist denn da irgend... Ja, nicht laufen. Scusi. Oh, hätte ich jetzt auch so. Stell dir vor, Stell dir vor, du gehst so, da ist so viel Platz, da fahr ich mit dem Panzer dazwischen durch und du gehst so nah an ihr vorbei, so. Verzeihung. Ah, Entschuldigung. Ah, Verzeihung. Ah, Mist. Ah, Entschuldigung. Ah, Entschuldigung, unangenehm. Es ist mein Pro-Gamer-Tipp, wenn's da nicht, wenn's so, ja, und so. Ah, Entschuldigung. Ma io ho sempre vissuto così. Der Maulspeil. Upsi. Entschuldigung, mein Fehler. Da wären wir. Okay, dann mal los. Na ja, natürlich ist zugesperrt. Lass mich ran, ich muss wieder an der Wand draußen umeinander kraxeln. Scheiße, die war doch offen. Und jetzt kriegen wir die auf? Nein, es ist elektronisch. Wir müssen einen anderen Weg finden. Brauchen wir einen Hackerman. Jetzt tu ich das Papier schnippen, ja. Ja, er ist der Weinmann mit der Karten, die müssen wir ihm jetzt klauen. Habt ihr gesehen? Am besten mit meiner Taktik. Oh, Entschuldigung. Ich bin dran. Wow, wow, wow. Willst du das echt machen? Vor den Leuten hier? Ist doch nur ein kleiner Diebstahl. Na gut. Muss ich das jetzt machen? Warte, aber vorher muss ich noch kurz nachschauen, ob da noch, was weiß ich, so. Ah, Entschuldigung. So, jetzt pass mal Obacht, wie dun wir jetzt da? Ja, wie dun wir jetzt da geschickt dann? Da rumpel ich halt jetzt ohne und sag so, hoppala, und dann kehrt's und so. Ah! Oh, echt super. Ich hab's noch gar nicht versucht. Okay, ich kann mich währenddessen nicht bewegen. Ich hab's schon verstanden. Ich muss draufstarren. Ja, mitten in die Leit! Das fällt keinem auf, oder was? Warte mal. Ja, der geht halt absichtlich dann weiter. So, oh, da haben noch zwei Miezis. Warte, ich muss kurz. Ah, Entschuldigung! Entschuldigung! Ah, Entschuldigung, da bin ich nicht durchgekommen. Ich wollte eigentlich was anderes, ja. Dann machen wir so. Und jetzt werden wir garantiert erwischt, das garantiert, ey. Shit. Du, brauchst du Wegweiser? Ich brauch den Budweiser. Warne mich nur auf. Wie wär's, wenn wir das wie früher machen, ja? Ich lenk ab und du greifst zu, okay? Ist doch stabilo. Gut. Dann von hinten erst mal sauber eine Kopfnuss geben. Aber wo ist er? Ich seh den Barkeeper nimmer. Wo ist er? Oh, da müssen wir uns auch noch mal kurz an den Miezi reiben. Ah, Entschuldigung, Miezi! Wo ist er jetzt hin? Du findest doch nicht einmal den Typen! Oh, nimm das Glas halt mit, okay. Okay. Jetzt da einfach mal so durch, so. Ah ja, darf ich da mal durch? Entschuldigung. Ah, da kann man uns bei den Miezis ein bisschen einmal im Kreis drehen, damit nichts passiert. So, wo ist er jetzt? Da ist er. Und ich geh jetzt vorn außen hin. Aber der hat's doch in der linken Hosentasche. Warte mal, komm ich so hin? Ja. Möchtest du wetten, dass wir auffliegen? Okay, tschüss! So, wir gehen wieder ganz locker flockig hinterher, hat keiner gesehen. Ja, man kann zu viel Zeit verdüdeln, dass es nicht klappt. Nein, ich glaub, dass das geskriptet war, das gehört schon so. Max, merci für den Resub und 2 Monate. Max mit 3x. Warum mit 3x, Max? Erklär uns das mal. Ich sehe gern Profis bei der Arbeit zu. Ja, wir haben absolute Profis. Piep, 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 piep. So, haben wir schon drin. Na gut. Elektronisch. Versuchen wir's noch mal. Es fällt ja mit Sicherheit gar nicht auf, wenn da vor mir drei Leute da vor der Tür umeinander krebsen. Okay. Was ist das? Aha, der Knopf im Ohr. Der gute alte Knopf im Ohrwaschel. Wird schon schief gehen. Digga, es steht was ins Beutel unten rechts. Was steht da ins Beutel? Oh! Ja, mein Pip. Haha, muss ich auf die Seite stehen. Nick, sollst dich nicht so ablenken lassen, aber der innere Monk springt da im Dreieck, ich weiß schon. Ich weiß schon. So, und jetzt spielen wir einen Sully, oder was? Oder tut der bloß die Lage sondieren da? Oh, oh. Hände hoch. Nadine. Wer ist das? Hi, Victor. Hallo, Nadine. Nadine. Schön, dich wiederzusehen. Hi. Und dieses Mal habe ich die Trümpfe in der Hand. Ja, dann sollte ich wohl froh sein, dass die Waffe nicht echt ist. In Zivil hätte ich dich fast nicht erkannt. Ja, du weißt ja, wie das ist. Ab und zu muss man sich für den Job auch schon mal aufdonnern. Sehr schick übrigens. Kennt man die aus, die Vorgängerteile? Oder haben wir das sogar schon mal gesehen und ich bin bloß wieder behindert? Es tut so gut, jemanden zu treffen, der meine Sprache spricht. Auch wenn du Amerikaner bist. Na, dafür kannst du meinen Eltern die Schuld geben. Ich wollte gerade zur Bar. Kann ich dir was mitbringen? Ja, Scotch. Ja, Betonmaß. Nicht weglaufen. Das ist keine gute Idee. Okay. Nate, alles mitbekommen? Ja, hab ich. Klingt, als gäbe dir eine Lady einen Drink aus. Na, nicht ganz. Nadine Ross gibt mir einen Drink aus. Nadine ist neu in Uncharted 4, okay. Moment, gehört ihr nicht diese Söldnerarmee? Coastline? Shoreline. Ja, auch gut. Seid ihr nicht mal aneinander geraten? So kann man's auch sagen. Zum Glück scheint sie nicht nachtragend zu sein. Ich wär dann soweit. Okay. Hör zu, wir sind bereit, Sully. Du krieg keinen Ärger, okay? Ich versuch's. Bereit? Ja, legen wir los. Da wird's jetzt wieder zum Schlägern, ich weiß genau. Wir müssen rausfinden, wo sich die Kellner aufhalten. Am besten. Was ist denn das aber auch für ein Lager, Alter? Das ist ein Atombunker, da kann ich 14 Jahre lang überleben da herin. Mann, hier unten gibt's genug Essen für eine Kleinstadt. Meine Rede. Meine Rede, Sam. Oh, oh. Da luren wir mal rein. Mist. Siehst du einen Kellner da drin? Nein, nur schwer. Ich seh keinen Kellner, aber ich seh lauter Leut mit Maschinengewehr, seh ich da drin. Was tun wir jetzt mit denen wieder? Das ist der Partykeller für Reiche. Wer ist das? Das Tor war nicht auf den Bauplänen. Ja, da wart nix zum Essen, da wart, na, sag's nicht. Ja, jetzt müssen wir wieder irgendeine Nummer da eintipseln, oder? Klar. Okay. Plan B. Plan B. Die Lüftungsschacht da oben, die schauen sehr riesig aus, da tät ich einpassen. Tät ich sagen. Nochmal da ins Eck hinten, 100%, ja, sagst das. Was haben wir da? Na, geht doch. Wo soll ich das jetzt hinschreiben? Da oben sind Lüftungsschächte. Ja, so, was sag ich denn? Was soll denn? Hey, schau dir das mal. Da war aber noch kein gelber Kantenmaler. Jetzt schauen wir da einmal. Vorsichtig, da ist aber Stockfenster drin. Ich seh einen Scheißdreck, was noch, bitte? Es werde Licht. Aha. Und da, oh. Oder auch nicht. Du hast keine Tasche. Ja, das geht auch. Überleg, wie gut das Feuer ausschaut. Es schaut so krass aus wie so ein kleines Feuerzeug, aber das Feuer schaut gut aus. So, Meister, kommst du einmal schnell mit? Ich seh einen Scheißdreck. Oh Mann, von den Dämpfen hier drin werde ich ganz benebelt. Alter, wie viel Wein ist denn da? Wir haben einen seeren Weinkeller da oben. Sag mal. So, kriegen wir das da irgendwie auf? Haben wir da richtig? Nein, sind wir nicht. Oh, da kann man was verschieben, hab's schon gesehen. Achtung. Hab's schon gesehen. Machen wir diesen hier. Das ist der Zugang hinter den Fässern. Ziehen wir. Gut gemacht. Ziehen wir bis daher. Schönes Game Design, das kann man nicht so weit zurückziehen, dass man sich aussperrt. Ja, vielleicht begnügt sich Gut gemacht, Alcazar mit ein Naughty Dog. Naughty Dog hätte ich jetzt fast gesagt. Müssen wir uns Sorgen machen, weil Vektor So, was haben wir? Ross anbaggert? Können wir jetzt nicht so hundertprozentig sehen. Echt üble Sachen über ihre Leute gehört. Was das für ein Loch aufmacht, weiß ich jetzt nicht. Kann sich aus allem Kann ich da aufspringen? Nö. Aber wie und wo geht's jetzt da weiter? Ich muss da vorne ums Eck gehen dann. Ne? Muss er da weitergehen. Ja, siehst du. Ich seh halt nix! Kann ich da durch? Kannst jetzt du einmal schnell, komm da mit deiner. Gib halt dann mir das Licht, du. Ja. Hier entlang. Hier entlang. Willst du wetten, dass jetzt da gleich wieder einer auf dem Eck rausspringt und haut mir eine aufs Maul? Hey, sieh mal die Lüftung. Da geht's raus. Lüftung, Lüftung. Erst einmal zieh ich an dem. Da ist ein Fassel, an dem man ziehen kann, dann zieh ich dran. Das Feuerzeug. Ah ja, dann werde ich da wahrscheinlich aufsteigen müssen, nehme ich an. Ja, und da bleiben wir wieder hängen. Wunderschön. Schauen wir, was wir da hinten finden. Finden wir da hinten was? Nein, weiß ich nicht. Ah ja, da kann man schön aufgraben. Dann mal rauf. Dann mal rauf. Haben wir schon drinnen. Okay, hier. Das ist mein persönlicher Armleuchter. Enger, als es aussah, was? Was haben wir da? Und staubiger. Waren wir da schon? Pfui Teufel. So, wo sind wir? Steuerung ist ein bisschen clunky da drin. So ein Kellner. Meine Größe. Parrucchino in quella roba sul naso. Naso. Ah, sciacquatura dei viaggi. Scusi. Oh, mi scusi. Oh, was da los ist? Ist da was los? Vor denen müssen wir uns jetzt wahrscheinlich wieder verstecken, oder? Lass mich raten. Sneaky Gameplay mag ich gar nicht. Vor allem, wenn ich keine Knarre hab. Wenn's nämlich in die Hosen geht, ist gut. So, was haben wir da? Das ist die wunderschön erhaltenste Kellertür, die ich jemals gesehen hab. So, weiter. Meta machen. Willkommen in der Metamacherei. Also, das macht ja überhaupt kein Gaudi, das hört man mit Sicherheit auch nicht durchs... Oh. Was ist hinter mir? Ah, okay. Das hat's vorher noch nicht gezeigt. Okay. Müssen wir Stereo-Fußtritt. Na, du nicht. Nicht fallen lassen, das hört die ganze Mannschaft. Nicht fallen lassen. Ah, ja. So, was haben wir jetzt wieder? Himmel, Herrgott! Wer hat denn so einen Lüftungsschacht in seiner Wohnung? Selber, psst. Ja, ich bleib hängen dabei. Du, tu dich nicht an, ich bleib hängen. Stracciatella, Vanille, Erdbeer, bene, aber wo Schoko? Wo Schoko? Gibt nix Besseres wie fette Schoko mit fette Schokobrocken. Dove diavolo si procurano tutta questa roba? Stimmt, wo ist der Südtiroler zum Übersetzen? Was sagen die da die ganze Zeit? Vanille, Schoko, Erdbeer. Gut, dass der Bruder dabei ist, das sagt man schon, wenn man gehen können. Frischluft, wir kommen. Aber ist nicht so ein Lüftungsschacht dafür da, Frischluft zu... Die wissen schon. Lauf halt nicht davon jetzt. Ich hab keinen Sprinten-Button. Button! Oh, leck, ja, Pistazie, ja, ganz stark, hey, ganz stark. Guck mal da. Siehst du das Gebäude mit dem Funkturm? Gebäude mit Funkturm. Mobilfunkmast? Was? Egal, das ist der Maschinenraum. Ja, du hast recht. Was war das jetzt? Mobilfunkmast und er weiß nicht, was das ist. Kann das sein, dass er die letzten 15 Jahre einfach ein Smartphone übersehen hat? Lass mich kurz überlegen. Ja, hat er! Wann ist das rausgekommen? 2016. 15 Jahre vorher war 2001. Das heißt, sein Bruder weiß nicht, was ein Smartphone ist. Geiler Typ. Macke! Welcome to the squad. Mir jetzt wieder Mitgliedschaft. Ab in den Chat. Habe die Ehre, Macke. Schlumpf ist Beste. Ja, nimmer so wie früher. Ah, da ist was schon. Hier haben wir einen Lortan gefunden. Was stehst denn so behindert da? Sam, da oben. Ich helf dir hoch. Ich wirf dich auf. Hopp, hopp. Okay. Gut, dass du in Form bist. Sämtliche Kleinigkeiten übersehe ich, aber das hör ich, das hör ich. Was ist jetzt mit dir? Bist jetzt da bald einmal um? Hier, bitte. Hier, bitteschön. Ja, möchte ich hoffen. Ich bin der kleine Bruder. Was ist jetzt da? Muss ich da auf der Leiter umeinander springen? Kann man nicht drauf? Sully, kommen aus dem Weinkeller und sind auf dem Weg zum Maschinenraum. Wie sieht's aus? Weg zum Maschinenraum. Sully, bist du da? Warum springen wir jetzt da wieder hoch? Kein Empfang. Da ist noch mehr Leiter, ich hab's genau gesehen. Bingo. Lass mich raten, da ist zu. Ja, wer hätte das gedacht? Hopp, hopp. Hopp, hopp, ich schmeiß dich. Oder schmeißt du mich? Gute Idee. Wie schaut's aus? Ich helf dir hoch und du kümmerst dich um die Leiter. So, er wirft mich hoch, okay. Da hab ich wieder so ein bissel A Way Out Vibes. Ja, ja. Wird schon. Hast du's? Das war zu laut. Ich hör's an der Musik, dass jetzt gleich wieder... Oh shit. Hallo. Buonasera. Ma che sta facendo? Ah, wie gut. Nicht so hart mit den Zivilisten, Sam. Er wird mit Brummschädel in Unterwäsche aufwachen. Ist uns auch schon passiert, stimmt's? Sehr schön. Ja, das Einzige, was noch lustiger war, wenn er jetzt in der Unterhose da drückt war. Leg schon los. Sehr schön. Okay, so, wir gehen einfach ab in den Maschinenraum. Ab in den Maschinenraum. Wir wissen nicht, wo der Maschinenraum ist, aber da ist was zum Kraxeln. Das hab ich gesehen. Das hab ich gesehen. Alles klar, Sam? Das ist doch nicht so Gaudi. Nur meine Hose ist ein bisschen zu eng. Das ist doch heutzutage angesagt. Ja, und der Winter. Andere Länder, andere Sitten. Was für ein dämlicher Scheiß. Weil wir in Italien sind. Da, kann ich da rein? Okay. Natürlich nicht. Wo müssen wir hin? Sam, bist du da? Da müssen wir auf, hat's geheißen, gell? Ja, da hinten war der Kantenmaler, ich hab ihn schon gesehen, was ist da wieder los? Okay, Werner! Toll. Fürs letzte Mal, da hab ich dir keine Duplo gegeben. Grüße, der Feier, Alter. Kuss auf die Nuss. Du bist doch nicht der Onkel Werner! Geh, komm, hör mir auf! Nix Onkel Werner! Kuss auf die Nuss. Auf die Nuss des Community-Opas. So, jetzt ist die Frage, kommt man da irgendwie um? So, wir können es mal probieren. Kann man da? Ah ja, schau hin! Können wir da um? Man kann ja nicht sprinten, ne? Und dann warten da diese komischen Eckerl, vielleicht kommt man da auf, da haben die zwei Stangen, ich hab schon da luscht, tu dich nicht runter. So, und jetzt! Ah! Ja, man kann immer meilenweit viel weiter springen, wie ich mir das denk. Jetzt weiß ich nicht, was gehen wir mal rauf, kann man da aufsteigen? Ja. Ja, schau hin! Schad aber auch überhaupt nicht, wenn das nicht gleich so hundertprozentig ersichtlich ist, wo man da überall umeinander. Ah! Okay, und jetzt schwing ich. Oh, da unten ist der Kantenmaler. Aber wir müssen oben. Ah! Oh, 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 oh! Oh, oh! Ja! Unglaublich, dass ihr damit durchgekommen seid. Was? Sind wir nicht. Nein, wir hatten einen Monat lang keinen Landgang. Und was war mit dem Pferd? Sie hat eine komische Stimme. Naja, zum Glück hatten wir genug Möhren an Bord. Tu ma lieber die Möhrchen. Tu ma lieber die Möhrchen, Mama. Kennst du hier jemanden? Nein. Dachte ich, aber nein. Hey, wann lerne ich endlich deinen Partner kennen? Merci dir für 59 Monat, du Geschubster. Er ist mein Ex-Partner. Nein, ich bin schon eine ganze Weile solo unterwegs. Drake ist raus. Oh, wie? Tot raus? Oh nein, eher im Ruhestand. Ja, das Letzte, was ich gehört habe, er hat geheiratet. Na, dann wäre er tot auch nicht schlechter dran. Da kommt also der Antagonisten-Arschloch. Victor Sullivan. Verdammt, wie geht's dir? Rafe. Lustiger Ehewitz. Wie lange ist das her? 10 Jahre? 12? 15. 15. Unglaublich. Nach so vielen Jahren stehen wir hier und zanken uns noch immer. Du wirst lachen, Klotte, ich hab den Film tatsächlich gesehen, aber wie er gekommen ist, und ich erinnere mich an nichts mehr. An nichts mehr. Mein Geschäft inzwischen. So verdiene ich meine Brötchen. Na ja, das sind aber eine Menge Brötchen. Du könntest dir wahrscheinlich sämtliche Auktionsstücke heute Abend leisten. Ja, sicher. Aber was würde mir das bringen? Mich interessieren inzwischen nur die guten Sachen. Mit dem waren wir doch im Knast, mit dem Rafe, oder? Irgendein Tipp, was ich mir heute gönnen sollte? Das war doch der, der den Wächter erschossen hat. Ja, als ob ich gegen ihn bieten würde. Aber nur so unter uns. Ich habe bemerkt, dass die Reihenfolge geändert wurde. Ich glaube, jemand versucht, die Auktion zu manipulieren. Tja, du weißt doch, wo wir hier sind. Diese Leute sind nicht durch Fairness reich geworden. Weshalb man an so einem Markus! Endlich im besten Squad, schöne Grüße an alle und Birger, du machst dei Sach echt gut, bleib so. Das geht aber wie Butter, das freut mich sehr, aber einen Zehner hätte das jetzt nicht kosten müssen, plus eine Mitgliedschaft. Ich sag's ja nur ungern. Aber du arbeitest für einen Amerikaner. Merci dir, Kuss auf die Nuss. Wir beide sind Partner. Schluss jetzt mit der Donaterei, aufpassen. Verstehe. Na, das nenn ich mal ein Power-Duo. In wenigen Minuten beginnt die Versteigerung unseres nächsten Stückes. Ein intarsiertes Holzkruzifix aus dem Trott-Nachlass. Ja. Ich will mal nicht länger stören. Euch noch einen schönen Abend. Moment noch, Sully. Oh, oh. Wie hast du davon erfahren? Wovon? Was genau meinst du denn, Rafe? Nadine, ich glaube, dein Partner hier hatte zu viele Bloody Marys. Lass den Scheiß, alter Mann! Oh, oh. Ich weiß nicht, wie du hier reingekommen bist, aber wenn du vorhast, auf Averys Kreuz zu bieten, kann ich dir sagen, wie du hier wieder rauskommst. In einem scheiß Leichensack. Na. Muss ja tolle Auktion sein. Du verstehst mich schon. Na, war schön, euch wiederzusehen. Nate? Nate! Verdammt, Junge, wo zum Teufel steckst du? Ja, das tut mir auch. Er hängt wahrscheinlich wieder unten in irgendeinem Loch umeinander. Der Herrgott selig, jetzt möcht ich aber hoffen. War ein wenig seltsam gewesen. Okay. Da, ich seh da schon wieder was zum Ich schaff das. Maschinenraum. So, was müssen wir tun? Müssen wir wieder da oben? Ich seh das richtig, aber wir können ja auch gehen. Wieso denn schwingen, wenn wir gehen können? Oh. Ja, vielleicht können wir da nicht gehen. Da unten ist aber auch was zum Schwingen. Ich schwing lieber oben. Hat das einen Grund, dass das Ding da unten ist? Ja, schwingen wir lieber oben. Das ist, bis ich Warum immer nehme ich den Maschinenraum? Ah, ah. Okay. Müssen wir da auf die andere Seite um, oder was? Okay, jetzt seh ich nicht, was. Ah, doch, da ist was zum Kraxeln. Immer nur kraxeln. Immer nur kraxeln. Oh, nein, da müssen wir hin. Okay, dann ist da ein kleiner Stumpf. That's what she said. Und schwing. Kann man da direkt weiter schwingen? Ja, das war jetzt, glaub ich, schon gegangen. Schwingi, schwingi. Okay. Das machen wir so. Okay. Dann mal rumkraxeln. Ich seh wieder nicht, wo's weitergeht so wirklich. Kann man da an dem... Shit, kann ich da nach links springen? Geht das? Nach unten? Na, rechts geht's weiter. Jetzt da vielleicht, wenn ich da jetzt nach rechts spring, bin ich hin. Nochmal, gehen wir mal rechts. Na, wir gehen mal rechts! Da, Manni, schaut's mir gesünder an. Ja, da schaut's definitiv gesünder aus. Hopp, hopp, komm mal an der. Tatsächlich kann ich an der. Oh, das reißt doch wieder ab, ich weiß genau, wie es ist. Er ist schon ein ziemlicher Affentyp. Muss man. Oh, da ist jemand. Holy shit, da ist jemand gegangen. Ja, wie kommen wir jetzt da uff? So mal. Die Stromkasten da, die müssen alle mit Beton festgemacht sein. Müssen wir da eine? Da kommen wir ja gar net eine. Ist da jemand drin? Ist da jemand drin? So, dann kraxeln wir da uff. Ja. Dann kraxeln wir da eine. So, haben wir schon drin in der Bude. Und rein in die Bude. Ja, der Kabi-Schund. Lass mich raten, da ist ein Bäser. Du darfst aber leise graben. Da liegt ein Garder auf dem Garder. Da, wenn du jetzt einen Fuß drauf tust, schebert's umeinander wie nochmal was. Gehen die da auf? Puoi dire di no. Ecco fatto. Oh. Ecco fatto. Cambiare altri fusibili della piazza stasera. Impossibile. Ma che diavolo? Pronto? Che cosa? Che cosa? Wer hat jetzt daheim nachgeschaut, ob sein Handy geht? D'accordo, d'accordo, arrivo subito. Weiter da. So, müssen wir jetzt da runter? Ist das der Maschinenraum? Haben wir schon richtig. Wehe, die kommen jetzt da wieder rein, dann kriegen wir Vogel. Ah, ja, das haben sie mit Sicherheit nicht gehört. Na, das haben sie mit Sicherheit nicht gehört. Das war totaler Kass. So, wo sind wir? Bitte. Wo zum Henker sind diese Schutzschalter? Ah, großartig. Natürlich ist er zu, aber sonst noch Sam, Sully, seid ihr da? Gottverdammt, Junge, wo zum Henker warst du? Bin am Ziel. War ein paar Mal echt brenzlig, aber... Na, wenn du den Strom abschalten willst, ist jetzt die Zeit. Okay, dauert aber noch einen Moment, bis ich an den Kasten rankomme. Wirf einen Farbeeimer einfach gegen das Ding. Oder so. Mit unserem Kreuz raus. Warte, was? Rafe? Rafe ist hier? Ja, Rafe ist hier. Und im Moment ist er der Höchstbietende. Dann überbiete ihn. Womit? So viel Geld hab ich nicht. Sully, wir stehlen es, weißt du noch? Und wenn er den Bluff durchschaut? Wird er nicht. Wir sind bei 90.000. Höre ich ein weiteres Gebot? Leute, wenn wir das Kreuz nicht kriegen, bin ich so gut wie tot. Ja, und wenn ich den Zuschlag kriege, sind wir alle tot. Sully, du musst mir mehr Zeit verschaffen. Da es keine weiteren Gebote gibt. Vertrau mir. Zum Ersten. Zum Zweiten. Was soll's? Bene. 100.000 Euro sind geboten. Grazie. Höre ich weitere Gebote? Das wird lästig. Das Gebot liegt bei 110.000 Euro. Ja, wer A sagt, muss auch B sagen. Mit diesem Gebot. Keine Sorge. Du bist im Nu da raus. Na, das hoffe ich. Ja, wie soll ich jetzt da reinkommen? Soll ich, wo, da in Sachen. Muss das Schloss aufbrechen. Das Gebot liegt jetzt bei 130.000. Ja, da wird's nicht direkt drin liegen. Ich nehm den hinteren Kasten, den nehm ich. Wir sind jetzt bei 140. 140.000. Verdammt. Okay. Ihr Gebot, Signore. Da liegt alles dasselbe Klump in der Kiste drin. Hey Mann, ich krieg hier langsam zu viel. Da ist überall derselbe Schund drin. Hallo? Das aktuelle Gebot steht bei 160.000 Euro. Spinnt, spinnt immer gut. Was haben wir da? Ja! Dann nehmen wir das Rohr, weil da sonst so wenig Rohre überall sind. Da. 170.000. Ja, das hört auch mit Sicherheit keiner. Warte, ich tipp's wieder mit. Ah, mit der rechten Hand kann ich einfach schneller, da kann man der Wichsmuskel leichter anspannen, das muss man wissen. 190.000 Euro. Vor allem für unsere weiblichen Zuschauer ist es wichtig. Okay, Jungs, bin am Schalter. Der Kachemuskel. Bereit? So bereit wie noch nie. Victor? Sekunde noch. Der Gentleman bietet 200.000 Euro. 500.000. Machen wir Nägel mit Köpfen. Grazie. Das Gebot liegt bei 500.000 Euro. Möchte der Gentleman erneut bieten? Sicher! Hast mir kurz Angst gemacht, Victor. Dachte schon, ich muss dich kalt machen. Okay, versauen wir also dem Arschloch den Abend. Sonst noch jemand? Ja, da hab ich jetzt auch richtig Bock drauf, um ehrlich zu sein. Und zum Ersten, zum Zweiten und verkauft für 500.000 Euro. Meine Damen und Herren, bitte bleiben Sie ruhig. Der Notstrom wird sich gleich einschalten. Es ist weg! Sbarrate tutte le uscite! Nessuno deve lasciare la villa! Nessuno! Weg da! Aus dem Weg! Haltet ihn! Hey, haltet den Kerl auf! Fermo! Was tun Sie denn? Sie lassen ihn entkommen! Sprechen Sie! Sparisci! Sparisci! Blöd! Ha! Sam, sag, dass du das Kreuz hast. Der heilige Dismas ist hier. Kapitel 7. Sag hallo. Lights out. Wir haben in ein Hornissennest gestochen. Oh, das heißt, wir müssen im Finstern bleiben, sehe ich das richtig? Steht da jemand? Das ist eine Statue. Du Vollidiot! Scheinwerfer nach. Was? Ich hol den Wagen. Scheiße, was soll da? Fuck, weil ich kann ja weg, das ist mein dummes Maul nicht halten. Kruzifix, immer den Scheinwerfer nach, hab ich verstanden. Wenn aber das Kapitel Lights Out heißt, dann ist Scheinwerfer wahrscheinlich eine schlechte Idee, hä? Schlechte Idee, Scheinwerfer, komm ich da um? Nein, komm ich nicht. Na! Verdammt! Bei Gefahr, entdeckt zu werden, füllt sich die weiße Bedrohungsanzeige. Okay. Ja. Ach so, das ist das Skript, Alter. Gelb bedeutet, die Gegner untersuchen, was sie zu sehen geglaubt haben. Oh, oh. Halten Sie sich aus dem Sichtfeld von Gegnern heraus und springen, A gedrückt halten und, okay. Okay. Ja, hab schon verstanden. Ich muss aber erst mal sehen, wo da überall Leit san. Okay, da san Leit. Oh. Ja, ich hab halt wieder auf Shift gedruckt. Was? San mer gestorben oder net? Hä? Was? Das war pure Absicht! Ihr Pimmelberger! Geht das? Tschüss! Okay, bye! Voll da oben noch so, ich sag, das ist doch am Boden gefallen. So, ist da noch einer? Ho visto qualcosa che si muoveva. Che cosa? Che cosa? Devi farlo sapere a tutti. Tieni gli occhi aperti. So, die Frage ist jetzt, wie machen wir. So, jetzt pass auf. Ja, der dreht sich da über hin und her, das hab ich schon verstanden. Jetzt wart einmal, können wir da durch den Kirchturm durch irgendwie? Oder hätten wir jetzt schneller sein? Ich probier's einfach, ich sag das, was ist. Na, was? Ich häng hier mal so rum. Das ist eh blind, das ist ein Wahnsinn. So, runter. So, jetzt treibt der da um. Machen wir mal so. Da brauchst du eh bloß umeinander hängen und unten umeinander schleichen, sagt die kalte Sau net. Können wir den runterziehen? Nein, da können wir nicht rauf, glaub ich. Machen wir so. So. Solang jetzt da keiner aus der Fensterscheibe rausluert, ist alles cool. Oh! Luert er schon. Also, wart, wo ist der? Da können wir auf. Da können wir da so mal rumluren. Mal rumluren. Was haben wir da? Ah ja! Hab dich schon erluert! So nicht! Können wir da umspringen, hä? Können wir mit da umspringen? Sollen wir das mal machen? Da, hier, diesen hier. Das war ein weiter Sprung, aber wie wir schon gelernt haben, man kann in dem Spiel weiter springen, als man denkt. Pass Obacht, wenn das Licht weg ist. Und nochmal. Nein, wenn das Licht weg ist. Und los! Ja, und eine in die Bude. Waffen wären vielleicht doch nicht schlecht. So, Waffen wären wirklich nicht schlecht. Okay. Schleichi, schleichi. Wo muss ich hin? Ich bin auf irgendeinem scheiß Balkon. Außerdem, wenn der Pro-Gamer-Move kein Like nicht wert war, dann weiß ich's auch nicht! Auf den Like-Button sollst du drücken. Ein Abo dalassen, falls du es noch nicht da hast. Ich weiß zwar nicht, wer noch kein Abo nicht dalassen hat, aber dann aktivierst gefälligst die scheiß Glocken. Hamdauer, Trauriger. So, jetzt ist die Frage, muss ich da um? Seh ich das richtig? Aber da sind zwei Wachen draußen. Wie soll ich denn das bewerkstelligen? Können wir vielleicht so außen rundum? Jetzt, warte mal. Können wir da vielleicht so? Naja, oh, ja, so, hab ich ihm schon erluert. Tu dich nicht runter. So, ja, springen wir da so um. Da, runter, da. Jetzt, warte mal. Luert er da ums Eck? Ja, Tatsache. Warte mal. Haben wir diesen hier? Machen wir so. Okay, okay. Ah, ja, ja. Wenn du wieder wegschaust, tut sich keiner. Ja, braver. Na, was war denn das? Un attimo. Oh, oh. Ehi, ho visto qualcosa. Cos'è stato? Cos'è stato? Nicht da hergehen jetzt oder sonst irgendeinen Scheiß machen, einfach chillen. Einfach chillen. Niente, tutto a posto. Tutto a posto, ja sicher. So, und jetzt dann? Und jetzt dann? Da auf, hä? Kann man schon so. Ja, haben wir schon fort. Haben wir schon fort. Das mit dem von Deckung zu Deckung sprinten, das hab ich im Ich muss nach oben und mich umschauen. Ah! Ah! Okay. Nach oben und mich umschauen. Komm ich da irgendwo auf hin? Ne? Rennen die jetzt da umeinander, oder? So nutzen Sie das Gras, um sich vor Gegnern zu verstecken. Ja, das hab ich mir schon gedacht, dass das da nicht so Gaudi steht. Die Frage, aber da kommen wir auf dem, auf Merda, se riescono a svignarsela, non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi. Ma Sappiamo cosa fare. Gut, das is jetzt Try and Error. Ja, genau, natürlich gehst du genau da her, du Arschloch. Kann ich den irgendwie von hinten düdeln? Gott sei Dank. Hat er jetzt en Schorsch lassen? So, was is mit ihm? Oh, oh. Ja, easy! Ja, ich hab da a paar Düdler umgedüdelt. Verschaffe mir nur einen Überblick. Easy. Ah, dann mache mer die Pro-Gamer-Rolle und dann is alles wieder gut. Weil, wenn's irgendwas Angenehmeres gibt wie Weiß ich net, is da in der Nacht a Auto, rennt's mit, ohne Leitplanken an. Es hat's lauter geschubst, Alter. Ja, wenn's irgendwas Vernünftiges gibt ohne Rückenprotektor, dann Treppen auffie rödeln. Wurzelbaam. Was ich macht. Qualcuno ha trovato niente? Niente. Ich hab das dumpfe Gefühl, wenn ich da jetzt aufsteh, dann haut's mich. Und es schaut a bissel so aus, als tät mich die Wind in den Arsch. Nein, ich sag's net. So, verpisst ihr euch da hinten, ja? Ah! Die scheiß Shift-Taste macht mich narrisch! Druck einmal dei Leben lang fürs Sprinten auf Shift. Druckst du auf Shift. Und spring, ja. Was is da? Was is mit C? Da ist der Ballsaal. Was, da muss ich um? Alter! Was is denn das für a Riesenanwesen? Was is denn mit denen? Oh, da is schon wieder, da war der Kantenmaler am Start. So, hammer wieder in der Bude drin. Okay, alles gut. Niemand hat mich genau gesehen. Ich mache einfach auf cool und spaziere direkt hier raus. Ja, das klingt nach einem vernünftigen Plan. Und wenn der hiehaut, heiß ich Hans Wurscht Kacknudelfrisur. Oh, scusi. Sie dürften gar nicht hier sein. Scusi. Oh, Sie aber auch nicht. Ich sag Ihnen was. Ich sag's keinem, wenn Sie's keinem sagen. Sie haben etwas, das ich will. Und Sie werden es mir geben. Der Pipi bleibt aber in der Hosen drin. Wirklich? Tja, das schmeichelt mir. Aber ich bin leider vergeben. Sehen Sie? Wenn Sie mich jetzt entschuldigen. Ja! Ich bin nicht in Stimmung für Spielchen. Geben Sie mir das Kruzifix. Lady. Oh mein Gott, sie zieht sogar die Schuhe aus. Ihr Glück, dass ich ein Gentleman bin. Sonst würde ich. Was denn? Okay, gut. Oh Gott, Schlägerei mit einer Alten! Bobber Kurwa! Ich will das nicht tun. Na, dann zeigen Sie mal. Oh nein, Schlägern is net so geil. Ich muss ganz, wo is der Ausweicher gleich wieder? Na los, Nathan Drake. Oh, mein Ruf eilt mir eindeutig voraus. Death by Snoo Snoo, ja, ich hab auch so das Gefühl. Was will ich? Ich kann net zuhauen. Na? Ich warte. Ja, ich kann, wenn ich net zuhauen kann. Ah! Also du schon! Nur ein Vorgeschmack. Ich kann ja net ausweichen. Ich kann nix drucken! Ja, Alter, bist du der scheiß Bruce Lee oder was is mit dir? Ich kann net zuhauen. Ich kann nix da außer rumgehen. Da, ich geh einfach. Ja, wow. Was is das für ein Blödsinn? Is das ein Bug oder is das, gehört das so? Da, ich schmeiß das Ding auf, ey. Na. Ja, dann werd ich mich wohl verprügeln lassen müssen, oder? Komm her. Was is das denn für ein Blödsinn? Und jetzt her mit dem Artefakt. Genau ausdrücken, das gehört nicht Ihnen, handeln. Aber ich versteh nicht, was sie möchte. Wissen Sie, wie viele Artefakte ich schon gesammelt habe? Sie müssen sich genauer ausdrücken. Dann will ich das mal verdeutlichen. Shift is Ausweichen, ich dacht es mir schon, aber ich kann nix machen, ich kann weder zuhauen noch ausweichen. Ich muss mich jetzt da einfach verprügeln lassen, oder was? Nein, ich kann nix machen! Da kann ich so Shift drücken, wie ich will! Passiert nix! Weil ich einer Frau wieder net aufs Maul hauen darf, oder was is denn der Grund? Ich kann nix da! Da, dann renn mer einfach rein, ich schlag mich zusammen, das gehört wahrscheinlich. Haben Sie genug? Oder spielen Sie lieber weiter? Schlagen war F oder E? Sie können echt nicht massieren. Jetzt mal im Ernst, ja? Sie können echt nicht massieren. Was Sie da machen, ist überhaupt nicht gut für meinen Rücken. Halt, halt! Gut. Autschen! In meiner Gesäßtasche. Wo ist es? Oh, jetzt gibt's aufs Maul. Oh, nicht. Au. Wow! Gute Frau! Sonst geht's dir schon noch gut. Wo müssen wir jetzt hin? Ich seh schon. Wenn wir jetzt diesen hier schwingen. Ja, ich hab nix machen können. Weder auf E noch F noch Maustasten noch irgendwo. Also hier draußen herrscht totales Chaos. Sie versuchen es einzudämmen. Aber alle drehen durch. Natürlich ist da überall Chaos. Mir hat grad e Aldi zusammengeschaut, ohne dass ich. Wo steckst du? Gute Frage. Zusammengeschlungen. Zusammengehaut war nicht so schlimm. Such nach diesem runden Schild. Es liegt auf dem Weg. Warte mal, da haben wieder die Besen. Schild, okay. Die gute Nachricht: Ich hab ne Knarre. Bis gleich. Oh, jetzt wird's schon wieder zum Schießen. Bissel mehr geschossen gehört sowieso schon lange mal. Jetzt pass mal auf, jetzt machen wir mal diesen hier. Wo müssen wir da hin? Wo müssen wir da hin? Wo müssen wir? Zu dem Saal um. Müssen wir da vielleicht irgendwie um? Kann ich da umspringen, meinst? Was ist mit denen da unten? Ja, ja, wir haben rauszufinden. Ah! Okay, das schaut gut aus. Ja, da haben wir schon gut. Da haben wir schon gut. Oh, oh. Okay, hängen bleiben, hängen bleiben. Hängen bleiben. Okay, gib ihm. Da kommen wir doch niemals um, ey. Ah! Doch, doch, tatsächlich. Ja, da ist aber der kleine, wie ich schon gesagt hab, der kleine Beamermann ist da. Was ist da so? Shit! Ah! Lassù, sull'insegna! Oh! Was machst du? Okay, ganz schlecht. Okay, jetzt wird's e wilde Ballerei. Ballerei! Nathan! Fang! Sicher fang ich die da herum, weil wo einer sonst? Okay, danke schön. Und jetzt soll ich von da aus schießen, ist das dein Ernst? Gut gemacht! Jetzt geht's sogar um Munition. Ja, ich häng nur so rum. Ja, ich häng hier nur so rum. Von hier aus komm ich nicht zu dir. Okay. Kommst du runter? Ja, ja, glaub schon. Okay, wir treffen uns in der Einfahrt. Geh einfach Richtung Ballsaal. Okay, peng, bis gleich. Peng, peng hat's geheißen. Einfach Richtung Ballsaal. Ich weiß nicht, wo ist Ballsaal? Björn! Was ist da los? Der Chef, wir wünschen einen schönen Abend und hauen Sie rein. Ich trink einen für die mit. Ja, Björn! Das 20 Euro kosten lassen, um mir das mitzuteilen, das ist nicht wenig. Kuss auf die Nuss. So, und den Rest, der gemeint hat, die Tröte war kaputt. Na ja, hab ich irgendwo gelesen. Keine Ahnung. Björni, 20er ist 2 und du weißt das. Gli spari venivano da qui! Setacciate l'area! Victor, ich sitz hier fest. Eine Idee? Zum Markieren von Gegnern beim Tarnen rechts gedrückt. Du hast gesagt, er ist abgeriegelt. Ja, aber jetzt, wo sie von euch wissen, haben sie ihn geräumt. Dann auf zum Ballsaal. So, jetzt schleichen oder schießen? Ja, verstanden. Schleichen oder schießen? Ich bin ja für Schießen. Ja, gut, dann brauch ich nämlich nimmer schleichen. Komm ich da um? Weiß ich nicht! Ja! Ich weiß gar nicht, wo wir überhaupt hin müssen. Da schaut's eigentlich auch gar nicht so schlecht aus, wenn wir da mal aufs Dach wieder raufkommen. Warte mal. Na, da schaut's nicht so gut aus. Da haben wir was. Kann man da kraxeln? Nein, da kann man nicht kraxeln. Wo? Zweifelsfall immer im Licht noch. Oh, das war ein wenig sehr schief gesprungen. Okay. Ja, das hätt man auch leise lösen können, ich weiß. Oh, da hätt man mehr. Wo ist, wo? Lol, was ist mit dir? Dove sei? Hallo. Merda! Ah! Ich kann nix machen! War fast ein Topf gewesen. Wo ist der Gegner? Da oben am Dach ist er. Warte mal. Wissen die noch, wo ich bin? Die schießen noch nicht, gell? Was soll ich jetzt da machen? Kann ich da währenddessen. Oh, ich kann sogar schießen, während ich häng. Lol, wie schießt denn da durch die Ecken durch? Das würde mich schon interessieren. Vollidiot. Absolutes Pro-Gaming. Fast. Aber nur fast. So, da kommen wir auf alle Fälle. Das weiß ich. Schleichen ist optional. Du, sobald mir der e Knarre in die Hand gibt, dann ist Schluss mit Schleichen. So schaut's aus. Kraxeln und schießen. Kraxeln und schießen, Kinder. Was passiert denn, wenn ich der Alten da ins Gesicht erschieß? Ja, das tun wir jetzt nicht. So, was haben wir da? Auch noch ein paar Besi. Da sind ein paar Besi, die lassen wir jetzt aber vorbei. Zu dritt, oder? Kann ich da? Der ist schon hin, lol. Wo ist der dritte? Da ist noch ein Beser gewesen, ich hab ihn genau gesehen. Wo kommt denn? Wo kommt denn? Multiplayer. Wo bist denn? Musst du vierer gehn, wenn ich dein Kopf. Was war denn das für ein Aim, Alter? Na! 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 Sag einmal, Birger, wie lang hast du schon kein Shooter mehr gespielt? Vier. Himmel, Herrgott! Da pimmelt er über den anderen und sagt, dass er mit dem Gamepad nix trifft und ist mit der Maus noch schlimmer. Okay. Oh! Wer verbrennt mich? Facciamolo fuori! Wer verbrennt mich? Wo? Ah! Nein, nein, nein! Spinnst du ein wenig, oder was? Hey, das Ding macht mir gar keinen scheiß Schaden. Was ist mit dir da unten? Halt dei Maul! So, ich komm jetzt runter. Mir nix passiert. Tu mir den Mun her. Gib mir den Mun. Was ist da wieder? Regnet? Zu viel Last Epoch eingepimmelt, ja, das stimmt. Aber mir da schon richtig, es ist zumindest die richtige Richtung. Spring! Jetzt, da ist schon wieder groß, da kommen jetzt gleich wieder die Besen. Ich weiß genau, wie es ist. So, wart. Okay, wir sind fast beim Ballsaal. Wir sind fast beim Ballsaal. Ich möcht wetten, dass jetzt sogar wieder die Besen kommen. Nathan, die nageln mich fest. Du musst mir helfen. Das kann man schieben, ich hab's genau gesehen. Die Frage ist, wo schieben wir's hin? Ich tät vorschlagen, wir schieben das da hin, dann können wir da aufspringen und was wir dann da oben werden, weiß ich nicht. Che cosa? Jetzt machen wir diesen hier. Oh shit. Oh shit, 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 Motherfucker, shit, shit, shit. Okay, wo ist noch einer? Da. Ah, wo? Ich sag, dein Maul da oben! Was? Ah! Hammer schon wieder da. Hammer schon wieder da. Jetzt nicht runter. Jetzt wart einmal. Irgendjemand muss da. Ah, ah, ah! Wo? Wo denn? Au! What? Du Penner! Ich hab da nur Headshots gesehen. Und keinen einzigen Topf. Der Self-Heal ist aber auch sehr verzeihend, muss man auch mal dazu sagen. Also wenn man sich einfach eine Zeit versteckt, dass man wieder voll ist. So, jetzt gehen wir da raus. Gangen uns 23 Schuss. Ja, verdammt, jetzt haben wir nicht mehr viel Schuss, das ist nicht so gut. Nein, das ist nicht so gut. Wo müssen wir überhaupt? Oh, das Seil schaut doch sehr verdächtig aus. Kann ich da? Haha! Schau hin! Ha! Aha, aha, ja, aha. Ach du heilige Scheiße. Holy shit, what? Ah! Okay! Verdammt nochmal! Okay, ich hab keine Munition! Hey, Bruderherz, ich bin da! Ich weiß nicht, wie wir's gemacht haben, aber irgendwie haben wir's gemacht! Au, au! Ich glaube, ich habe genug von dieser Auktion. Oh ja, ich auch. Ah! Ich hab keinen Mun! Was soll ich ohne Mun machen? Okay, Jungs, Planänderung. Okay, okay, okay. Oh, shit, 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 shit. Scheiße, und was jetzt? Kommt zum Brunnen vor dem Ballsaal. Ja, Leute, was genau soll ich jetzt machen? Keine Munition. Okay, los. Oh. Okay. Hey, Bruderherz, kannst du da mal irgendjemanden erschießen? Ich hab keinen Mun. Oh, shit. Oh, Scheiße. Ah! Ah, die werfen mit Granaten! Oh ja, ich weiß nicht, was ich machen soll. Au! Ja, hab keine Munition dabei. Was, ich hab, schlag zusammen! Still, Arschloch. Schlag zusammen! Ja, hat der Munition dabei? Na, wieso hat der, okay, nur, wieso hat der, jetzt hab ich Munition. Nur Schuss. Da, wo sind die Gegner? Oh! Na! Wieder mal. Ah! Ah! That escalated quickly, boys! So viel wie ich daneben schieße, brauch ich gleich wieder Munition. Jetzt gehen wir weg da. Ah. Komm, raus mit dir. Komm, raus mit dir. Ob er das merkt, wenn ich da wart? Schauen wir mal. Oder hat der Bruder erschossen, weiß ich nicht. Da hinten noch einer. Da. Du Zipfel! Jetzt wirft er schon wieder Granaten! Ah! Ah! Jetzt hat's ihn. Und die hat's auch! Ihr Afftypen! Oh mein Gott! Okay, jetzt wird's wieder eng, jetzt haben wir nur noch sechs Schuss. Ja, ja, ja. Oh, sehr gut. Zwei Kugeln hab ich, sind zwei Headshots. Nein, Mann, das ist nicht. Da ist noch einer. Oh, die holen wir das, die holen wir das. Ja. Actionmäßig, Action Man, du kriegst Eltern. Oh, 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 oh. Was ist mit dir da hinten? Au! Wer schießt da noch? Ah, hinter mir! Ah! Ah! Nicht sterben! Nein! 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 Okay, man kann die. Wo ist denn der Besi? Da ist er! Boah, der eskaliert! Oh, leck, und dann zick, zick. Spezialkaliber. Dann nehmen wir doch das Spezialkaliber, damit nichts passiert. Nee. Ah, das ist aber auch gut. Wie viel Schuss haben wir da dafür? 85. Kann ich eigentlich irgendwie zwei Waffen nehmen oder so? Ich muss mir etwas sagen. Das hat's wahrscheinlich letztes Mal schon geheißen. Nimm das Ding. Was haben wir jetzt da? Buppi, babidi, buppi! Au! Au! Sully, uns rennt die Zeit weg! Das Ding macht doch keinen Schaden. Nachgeladen. Bin gleich da. Wenn du keinen Leichenwagen fährst, beeil dich besser. Oh. Guter Schuss, kleiner Bruder. Guter Schuss, kleiner Bruder. Das Ding schießt auch so beschissen ungenau, da kommt. Tu mir die Pistolen her. Tu mir die Pistolen her. Gib Deckung. Au, au, au. Au, au. Ah, au. Schnell wieder heilen, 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 bevor der Vierer lauft da. Wo ist der Gegner? Da ist der Gegner. Gib ihm. Und er da oben. Was ist mit dem da oben? Den weiß ich nicht. Ah, spring. Da ist auch noch einer hinten. Au! Was ist mit dir? Wo ist denn jetzt hin? Da, hast dei Granaten fallen lassen, du Vollidiot. Haben wir's jetzt? Nimm mal Munition mit. Bin schon wieder knapp bei. Ah! So. Gib ihm. Dann nehmen wir Munition mit. Au, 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 au. Wo? Was ist das Arschloch da immer noch da oben? Halt die Maul auf! Ja, wie sollst du den da oben treffen, kann mir das jemand sagen? Herrgott selig! So, haben wir jetzt da? Ich nehm trotzdem die Munition mit, ist mir wurscht. Gib Munition! Los, los! Festhalten! Das ist also unser Fluchtauto. Und ich schick das als fucking Gusseisen. Ja, ja, ich hab schon gecheckt, dass wir zum Auto müssen. Britzi, merci für den Euro! Der John Wick kann's mit einem Bleistift, du Kackknüpp. Stimmt. Ich mach's mit einem Kruzifix. Haben wir's jetzt, oder was? Das heißt, da ist ja was drin. Hoffentlich komme ich dafür nicht in die Hölle. Mist. Wieder nichts drin. Ist nichts drin. Was? Oh, du bist so ein Arschloch. Er ist dein Bruder. Okay, das Piratensymbol. Sehr gutes Zeichen. Das sind Averys Insignien. Oh. Hashtag Zero Depth. Was ist das? Ab in den Chat. Haben wir heute noch nicht gestorben? Ich hab uns noch nicht sterben sehen. Iris in Paradiso. Heute wirst du mit mir im Paradies sein. Nick, tut mir leid, Entschuldigung. Mein Fehler. Das hat Jesus zu Dismas am Kreuz gesagt. Genau. Aber was sind das für Zahlen? Wofür haltet ihr die? Eine Art Code. Oder eine Telefonnummer. Kommt schon. Das sind Daten. Hier. 1659. In dem Jahr wurde Avery geboren. 1699. Lass mich raten. Sein Todesjahr. Den meisten Berichten nach ja, aber wir haben also ein Geburtsdatum, ein Todesdatum und das Paradies. Das heißt, wir suchen nach Averys Grab. In der Kathedrale des heiligen Dismas. Mal langsam. Dort hat Rafe doch schon ewig lange rumgesucht, oder? Ja, die Kathedrale. Seht ihr die Symbole? Ja. Die findet man auf alten schottischen Grabsteinen. Okay, jetzt seht her. Der Grundriss des Orts ist sehr ungewöhnlich. Hier ist die Kathedrale, aber der Friedhof ist ganz hier drüben. Rafe hat sich die falsche Stelle vorgenommen. Genau. Leute, wir müssen nach Schottland. Ab nach Schottland! Halt. Moment mal. Euch ist doch klar, dass Rafe weiß, dass ihr kommt. Ja, darum kümmern wir uns, wenn wir da sind. Dieser Psycho wartet doch nur darauf, dass ihr auftaucht. Und er hat Nadine und ihre gesamte Armee hinter sich. Ja, aber das hier hat er nicht. Der größte Piratenschatz aller Zeiten ist zum Greifen nah. Ich dachte, es ging darum, Sam zu retten. Wollen wir. Aber komm schon, wir wollen doch beides, stimmt's? Wir brauchen den Schatz, damit wir Sam retten können. Wie findet Elena das alles eigentlich? Ach, herrje, Junge. Das ist nicht so einfach. Nach allem, was ihr zwei durchgemacht habt. Sie würde es nicht verstehen. Elena war meine Frau, oder? Du traust dir einfach nicht genug zu. Ich kann das Risiko nicht eingehen. Nathan hat recht. Die Dinge liegen jetzt anders. Rafe ist involviert und ich krieg das allein hin, ehrlich. Super. Tja, danke für den Rat, ihr zwei Experten. Entschuldigt mich. Okay, Speicher, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Hey. Hey, ich bin's, ja. Ich muss mir Hosen aufziehen. Jetzt geht's wieder. Was geht dir durch den Kopf, mein Lieber? Hör zu. Elena ist Frau vom Drake. Ich erinnere mich schon. Die ganzen schwarze Blonde. Tut mir leid, was dir zugestoßen ist. Aber das ist nicht seine Schuld. Das habe ich auch nie gesagt. Er hat lange gebraucht, um da rauszukommen. Ich zwinge ihn nicht dazu. Er wollte es. Er ist für dieses Leben geschaffen. Glaubst du das wirklich? Warum bist du hier, Victor? Weil irgendjemand auf ihn aufpassen muss. Nein, wir sehen uns dann in ein paar Wochen. Julian, das musst den Chat fragen, das weiß ich nicht. Mach ich. Weil ich vom Film nix mehr weiß. Ich liebe dich auch. Den gibt's grad auf Netflix, vielleicht schau ich mir den. Sagen wir's so, wenn ich mir den jetzt auf Netflix nachschau, spoilern die mir dann irgendwas von der Geschichte? Dauert als erwartet, was ja auch stimmt. Nicht, dass das genau die gleiche Geschichte ist, weil auf das hab ich natürlich keinen Bock. Na komm, was meinst du? Aber das hätt ich schon erkannt, glaub ich, weil ich erinnere mich wirklich gar nichts mehr. Na ja. Ich hab gehört, das Wetter soll in Schottland um diese Jahreszeit ganz toll sein. Ja, das Wetter ist bekanntlich in Schottland immer gut. Generell in England, um und um England herum. Tja. Im Prinzip spoilerst die da nicht. Okay. Die konzentrieren sich nur auf die Kathedrale, das ist gut. Oh, jetzt haben wir aber schnell in Schottland gewesen. Weißt du, was mir da abgeht? Der typische Indiana Jones, wo man die Landkarten sieht, so alte, und man fliegt von A nach B. Ganz ungestört. Kannst ohne Spoiler schauen, okay. Hey, pass auf, wir können loslegen. Okay, Kleiner. Ui, vielleicht heut sogar noch. Weidmanns Heil. Letzte Chance. Das Spiel macht nämlich ultra Bock. Na ja. Das ist ja richtig. Für mich heißt, pass ich lieber. Reden wir gleich, wenn wir wieder dran sind. Jetzt schauen wir erst mal. Okay, dann bis später. Hey, Nate. Ja. Also, bring mir was Schönes, Glänzendes mit, ja? Das habe ich vor. Gut. Dann besuchen wir mal Captain Avery, ja? Und jetzt sind wir an dieser Kathedrale beziehungsweise diesem Friedhof da in Schottland. Das Grab von Henry Avery, Kapitel 8. Schottische Kathedrale. Kein Ort für einen Schatz, oder? Irgendwie nicht. Ich wollt eigentlich nur sagen, Spiel macht hart Bock. Es ist richtig geile Mischung zwischen Kraxeln, Schleicher, Story, Cutscenes und Ballerei und Action. Was war zwischen Rafe und dir? Ich kam nicht mit ihm klar. Sehr gut sogar. Er hatte bestimmt auch genug von mir. Ich musste deinen Tod verarbeiten und er war frustriert, dass er den Schatz nicht fand. Sowas ist eigentlich das perfekte. Wenn ich fort bin, hätte er mich wohl am liebsten umgelegt. Ja, das perfekte Spiel für einen Stream, wie ich's mir eigentlich immer denk, so. Schaut das da gut aus? Müssen wir da oben? Oder wo müssen wir hin? Schaut schon aus, müssen wir da oben. Und irgendwie werden wir runnerkommen. Außerdem ist da unten irgendwas Blaues. Was macht das? Es leuchtet blau. Oh, runnerrutschen ist vielleicht aber nix. Brechen wir uns da was, wenn wir jetzt da runnerfallen? Kann's nicht sagen. Deswegen hab ich alle Uncharted gezockt. Ich weiß nicht, warum. Ich probier's jetzt einfach. Ich probier's einfach, schauen wir mal, was passiert. Ja. Überleg mal, was er dir jetzt sagt. Ah! Nathan! Das sind billige Depf. Das sind billige Depf! Es leuchtet blau! Was macht das? Es leuchtet blau. Irgendwie müssen wir doch. Ja, aber ich seh sonst nix, wie man da runnerkommt. Oder wo man sich da jetzt halt einhalten hätt können. Gut, vielleicht missen mer einfach gar net da obi. War wieder e grandiose Leistung. Bei jedem Scheißdreck, wo's eigentlich zum Sterben war, da sterben mer net, aber da sterben mer dann schon. Ja, ich weiß net so recht, wo mer hin müssen. Ich sag das, wie's is. Wart halt auf den Sam. Ja, aber was tut denn der Sam? Der hat das Seil. Der Mistgrippi hat das Seil. Und jetzt? Sammy Boy, sag mal, was mer tun müssen, weil ich seh net aus. Ich sag das, wie's is. Wo da, wenn mer runnerrutschen, hammer hin. Irgendeine Kanonenkugel schießt umeinander. Rüberrutschen. Da umirutschen. Ja gut, probieren mer's. Okay. Da, ach, da hinten kann man festmachen. Okay, hab schon gesehen. Hab schon gesehen. Aber ich hab gar kein Seil dabei. Cool. So, ich hab schon ein Seil dabei. Was laber ich? Wir haben beide ein Seil. Sag ich das richtig? Okay. So, jetzt pass mal auf. Und jetzt gehen wir da mal so runter. Okay. Gehen wir da mal so. Man kann übrigens. Oh, wir haben mittlerweile auch eine Knarre, sehr schön. Also Birger, wie an dir die Uncharted-Teile vorbeigezogen haben können, verstehe ich nicht. Weil ich in diesem Zeitalter absoluter PC-Närrischer war und eigentlich nichts kennt habe außer WoW und Counter-Strike. Und ich in dieser Zeit fast gar keine Singleplayer-Spiele gespielt habe. Was? Da. Ich dachte, die wären an der Kathedrale. Ich weiß auch nicht, warum. Sag ich dir, was ist. Scheiße! Ah! Was, jetzt schon wieder eine Ballerei? Ja, was? Seid ihr besoffen oder was? Sehr gut, du hast ihn. Weißt, was mir noch immer noch abgeht, dass ich vorab. Alles okay. Jetzt pass auf, jetzt muss ich was. Sehr erfreut. Für was hab ich den Pro-Gamer-Monitor? Jetzt pass mal auf, Spieleeinstellungen, Fadenkreuz. Und da machen wir uns jetzt einen kleinen grünen Punkt hin. Ganz genau. Pass mal auf. Alter, das stimmt da hinten und vorne nicht! Warum habt ihr nicht neben der Kathedrale gesucht? Deswegen ziel ich auch allweil drüber. Ein bisschen, aber der Ort ist riesig. Eigentlich sollte ich mir jetzt wie früher so ein. Also, jetzt kommt der absolute Todesdrink. Nein, ich mach jetzt natürlich nicht mit dem Edding auf meinen Monitor, du Ahnungsloser! Aber das Fadenkreuzl müssen wir über die Weg machen, das stimmt nämlich nicht überein, das ist ein bisschen drüber. Henry Avery, geliebter Sohn und berüchtigter Pirat. Ja, wohl kaum. Er will unbedingt unentdeckt bleiben und schreibt dann seinen Namen auf einen Stein? Ne? Jetzt zeichnen wir mit der linken Hand. Ah, was? Was ist denn? Ach ja, mit der linken Hand ist die linke Maustaste woanders. Entschuldigung. Warte mal. Jetzt seh ich den Tesafilm nimmer. Das ist leider ein Textil-Edding. Darum seh ich's nicht gescheit, aber ja, das sind die guten alten Tricks, die lernt man aber nur, wenn man in Counter-Strike bescheißen wollt, ohne dass man bescheißt. So, schauen wir mal, ob's besser wird. Ist das Cheaten? Das ist ein bisschen Hardware-Cheaten, gell? Wahrscheinlich krieg ich den Tesa nie wieder von meinem Monitor, aber und ich brauch einen neuen Monitor. Herzlichen Glückwunsch, hat sich rentiert. So, was haben wir da? Da schaut's auch schon. Oh, da schaut's nach einer gewaltigen Schießerei aus. Oh, da schaut's nach einer gewaltigen Schießerei aus. Oh, da schaut's wirklich nach einer ganz gewaltigen. Die Mönche hatten mehrere Wohnquartiere. Ist das hier? Das größte natürlich beim Friedhof. Jetzt gibt's gleich wieder Schlägerei, hundertprozentig. Oh, da hinten kann man umeinander springen. Hab schon den Loot, hab schon den Loot. Wenigstens keine Shoreliner. Hab schon den Loot. Was? Hä? Was? Hä? Ich hab kein Elch gesehen, ich hab nicht aufgepasst. Verdammt! Elch! Vielleicht haben wir Glück und die jagen sich in die Luft. Na, da können wir da wieder nicht rauf, oder wie? Gut. Versucht. Kommt man da rauf? Nein. Aber da ist das Seil um, ich seh schon, ich seh schon, ich seh schon. Müssen wir irgendwas hinschieben oder so? Da liegt was, was ist das? Ja, wollen wir wetten? Wollen wir wetten? Yep. Ich hab mir da spezielle Sticker gekauft. Hey, sei vorsichtig damit. Uh, jetzt hammer Dynamit. Was hammer mit dem Dynamit? Oh, das kann ich wert. G halten. Da spring ich jetzt einfach das Dierl weg. G halten. Zum Abbruch des Wurfs E drücken. Wie lang halt denn das? Bumm. Haha. Oh, leck, Alter, das zeigt wie ein Pfeffer. Das war laut. Das war Cybergamer! Donation-Verbot! Birger, schöne Grüße von der Spätschicht! Spätschicht ist das Asozialste. Bitte ein F in den Chat hineinspammen für alle Spätschichtler, die grad hart leiden. Das war mein F. Das war Pausenglocken. Sieh mal, da ist ein Weg durchs Dach. Da ist ein Weg durchs Dach. Das ist zu hoch für eine Räuberleiter. Zu hoch. Dann suchen wir was zum Draufklettern. Dann suchen wir was zum Draufklettern. Lass mich raten, wir müssen irgendwas einschirmen. Aber was kann man jetzt da einschirmen? Let me have a look. Da hier hinten vielleicht. Seh nix, was zum Schirmen wär. Und die ist da Schirm. Weiß es nicht. Es war ein bissel weit weg, hä, zum Schirmen. Aber das Dierl da schaut mir auch so an, als kannt man's wegsprengen, damit man da irgendwas durchbringt, was. Jetzt wart einmal. Nein. Ja, die Paletten hab ich auch schon entdeckt gehabt, aber das Dierl da ist nicht so Gaudi da. Jetzt wart einmal. Auf der anderen Seite kommt man auch nicht auf. Ich glaub, ich hab was. Was hast denn? Hey, wie wär's mit diesem Wagen? Ah, da schau ich mich. Ja, das kriegen wir aber nicht durch, weil wir das. Hey. Ja, genau. Damit können wir rausklettern. Ja, aber das Dierl müssen wir wegsprengen. Müssen wir erst noch Dynamit finden. Ist da vielleicht noch mehr Dynamit in der Kiste drin? Da waren noch mehrere Stangen drin, ne? Na, her das Klump. Nimm mal gleich. Oh, haben wir eh schon vier dabei. Sehr gut. Sehr gut. Oh, jetzt schauen wir also richtig Indiana Jones-mäßig aus mit brauner Lederjacken und so. So, jetzt pass mal Obacht, jetzt machen wir so. Und dann machen wir so. Sehr gut. Sprengradius wurde auf alle Fälle professionell berechnet, ich möcht nix hören. In die Luft gejagt. Ich hab irgendwie das dumpfe Gefühl, dass uns das Ding jetzt gleich abhaut. Gibt's da nicht Dynamit in der Schachtel? Ja, ich hab schon rausgefunden, dass es mehrere gibt. So. Das pfeffern wir jetzt da runter. Ja. Ja, komm. Los, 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 los. Bergab müsste es eigentlich leicht gehen. Mist, Shoreline, verstecken. Was? Warum denn verstecken? Ja, bloß zu zweit. Na, da hinten schwingt noch einer umeinander schon hin. Was tun wir jetzt mit denen? Ballerei schon wieder anfangen. Wie viel Schuss haben wir? Waffen entsichert lassen. Das sind die, vor denen. Das wird ein Spaß! Ja, ja, gut. Ah, die haben überhaupt nicht zu dritt, die haben geklungen. Ah, scheiße, Deckung, wo? Ah! Nein, nicht da in Deckung, du Mongo. Oh, oh, oh. Ist aber Leben, Leben, Leben. Kein Topf. Kein Topf. Du jetzt dein Maul da unten drin. Okay. Ja, das ist ganz toll. Nachladen, chill. Ja, die müssen den schwarzen Punkt, müssen die. Den sieht man noch. Schwarz auf schwarz sieht man so schlecht, verstehst? Wer ist jetzt da wieder irgendwo, du Arschloch? Kruzifix! Zugedutzt da wie im Affenstall. Rammen wir mal die Munition von den Kasperl ein. Haben wir schon wieder keine Schuss mehr. Okay, gut gemacht. Ja, gut. Das hätte böse enden können. Ja. Haben wir unsere Pistolen auch noch? Ja. Bevor jemand nach denen sucht. Ja, ja, nach denen sucht schon keiner. Tu die mal nicht rein. Ja, ein bissel Pistolenmunition nehmen wir mit. Nein, die scheiß Uzi nehmen wir nicht, das ist ein totaler Kass. Ja, da liegt noch ein bissel was umeinander, das holen wir uns noch und dann schirmen wir das Ding da rein. Dynamit nehmen wir auch wieder mit. Sehr gut. Spreng's weg! Ich hab eh mindestens ein Dynamit geschmissen. Das grenzt eh an ein Wunder, dass ich Utilities hernehm. Wie lang haben wir da in The Last of Us 2 braucht? 40 Stunden? By the way, hab ich mich eigentlich anständig beim Cybergamer bedankt? Ich weiß net. Kuss auf die Nuss! Herr Cybersepp! Alter, es is jetzt schon wieder fünf nach halb zehn, geh, leck mich doch am Arsch, Alter, mir haben noch nix getan, mir haben zwei Kapitel gespielt. Wie viele Kapitel gibt's denn insgesamt? Und in was für einem sind wir denn? Im achten sind wir, glaub ich. Das Grab heben mir halt schon noch aus. Das kannst du mal Gift drauf nehmen. So, kommen jetzt die Arschlöcher schon wieder? Was ist mit meinen Knarren, Alter? Nachladen. Oh ja, da liegt noch ein bissel ein Klumpen umeinander, das nehmen wir mit. 120 Schuss für die AK. Sag ich, 120 Tote. So, Alter, was ist? So, aber schau mal aus. Schwingi, schwingi. Le schwing. Hab es. Aber wo geht's hin? Ah, da hinten ist eine Kante, ich seh's schon. Tu dich nicht an, tu dich nicht an. Ah! Ich hab mich eigentlich schon wieder sterben sehen. Ja, spring, spring, spring. Oh, Scheiße. Ah! Haben wir schon da. Tu dich nicht an. Okay, meinst du, du schaffst das? Was willst du denn? Von mir hast du das gelernt. Wie, von mir hast du das gelernt? Schön, dann lass mal sehen. Und jetzt halt seh ich nicht mehr, wo's weitergeht. Doch, da geht's weiter. Okay, schwinge die Dingi! Oh, nein, da geht's so nicht mehr. Da geht's weiter! Siehst du? Ah! Tollpatschig. Haben wir schon. Haben wir schon. 22 Kapitel. Sam, die Leiter da, ich komm nicht dran. Okay, ja, warte. Man merkt halt deutlich, die werden immer länger. Ja, was soll ich jetzt da? Muss ich jetzt warten auf ihn oder was? Tu dich mal ein wenig um. Großer, sogenannter großer Bruder. Los, los. Sabine! Dankeschön für die 22 Kapitel. Ja, das schadet nicht, damit wir einen groben Richtwert haben, wie weit dass wir sind. Ja, das ist eine gute Position für ein Räuberleiter. Da ist noch nie was passiert. Räuberleiter, so wollte ich eigentlich sagen. Was war denn das wieder für ein Preißenwort? Du, du. Warte, ich muss den Trunk ein bisschen dunkler machen. Ja, mit dem Textilstift da drauf. Was ist jetzt mit mir? Ich zieh dich hoch. Ja, aber so muss ich umspringen, oder was? Ja, du wirst mich schon fangen. Was? So, nein, warte. Geh ich wieder runter. Nochmal. Oh, oh. So, spring ich da auf, ey, jawohl! Zefix, jetzt hab ich Jürgen und Zlatko mit großer Bruder im Kopf. Ah, komm, halt dein Maul, spring. Oh Gott, I am this old. Schöner hätte man's nicht beschreiben können, Sprengmeister. So, was haben wir da? Da ist er. Der Schlafraum der Mönche. Schlafraum der Mönche. Ein paar Katzensprünge entfernt. Katzensprünge, da weiß ich nicht. Da brauch ich ein Flugzeug, bis ich da hinkomme. Rutschen wir mal da runter, tät ich vorschlagen. Runter geht's. Ja, runter geht's. Wenn ich gegen den Baum fahr, bin ich wahrscheinlich wieder hin. Au! Es brennt. Es brennt! Da brennt der Popo. Das macht Spaß. Oh, Schissel. Ja, da wird's schon wieder zum Kraxeln, seh ich schon. Und los. Okay. So, wir gehen jetzt da am geschicktesten. Da werden wir mal raufgehen. Das Doppelte, wenn wir sie auslöschen. Man folgt dem Ruf des Geldes. Ist der besser? Eiskalt. Wird noch kälter. Sollen wir ihm in den Kopf schießen? Nein, der Bring unserem jungen Rekruten noch was bei. So. Wie ging es weiter? Hat er die Revolte beendet? Dank uns konnte er sie eindämmen. Fallen lassen ging auch, als das Geld ausging, hatten wir keinen Grund mehr, dort zu bleiben. Gut gemacht. Und der Oberst? Hat die Nacht nicht überlebt. Ich hätt jetzt da eigentlich einen Eiskalte Hunde. Wie sagt Nadine? Was, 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 du den linken? Hauptsache Action. Ich hätte Lust auf einen schönen. Ja, da darfst du aber schicker, Mister Sammy Boy. Heimlich, still und leise erlegen Sie fünf Gegner mit heimlichen Angriffen. Wird Zeit für heimliche Angriffe. Sollen wir mal Sneaken probieren? Ist da ins Große? Habt ihr den Ort vorbereitet? Sneaky. Du bist bereit für den reichen Kerl. Die Frage ist aber jetzt, wie wir den da vorn kriegen, der da vorn geht, der muss ja wieder zurück gehen. Irgendwas gefunden? Die haben wohl etwas entdeckt. Aber er da darf uns nicht sehen. Und dann schauen wir mal, wie weit das der geht. Hätte man auch oben rundum gehen können, gell, wir Vollidioten. Nein, nicht sneaken, ballern. Aber da hätt ich gern eine bessere Position wie die. Sag ich dir, was ist. Sag ich dir, was ist. Wenn jetzt der nicht weitergeht, dann fangen wir einfach das Schießen an. So. Ein bissel sneaken muss auch mal sein. Vielleicht kriegen wir ein Achievement oder so. Wir kommen da hoch. Ah! Ja, ich sag, ich hätt gern eine bessere Position. Stell mich hinter den Gartenzaun! Dem hab ich mit mir Dude. Ja, wenn ich da erst anizoomen muss, das is ja das Letzte. Ich weiß schon, der Granatengeworfer, ich hab schon gesehen, der zeigt da. Konzentration! Zero Dip! Oh, das waren keine Zero Dip. Nein, das war kein. Ah! Jetzt hätt ich mich fast selber in die Luft gesprengt. Sie sind da rüber gerannt. Hab sie gefunden. Ja, geh, was schießen ich? Mir geht Munition wieder langsam aus. Was is dein Problem, Alter? Machen wir das mal mit der Pistole da. So. Der so ein schönes Scharfschützengewehr hat, das keins is. Machen wir das mal so. Tust du mal die AK her und schauen wir, was passiert. Is er noch, genau. Komm, gib ihm! So, haben wir schon. Nachladen, Dynamit mitnehmen. Das war nicht ohne. Das war nicht ohne. Sauber No-Scope. Los, schnell weiter. Oh. Oh. Gib mal Barack. Was kann Barack? Boah, leck, der schaut wütend aus. So, ich muss jetzt den Tesafilm wieder runter da, weil der. Das is nix. Ich seh den Punkt sowieso nicht, ich hab keinen gescheiten Edding da. Was is mit dir da oben? Ja, du musst mir helfen. Ja, ich weiß schon, auf die Kanister hätten wir auch ballern können, aber die haben sich leider nicht so angeboten, wie ich mir das gewünscht hab. Schauen wir mal. Mit AK-Schuss haben wir eigene. Ah, da schauen wir gut aus. Ah, da schauen wir gut aus. Sind wir gut beieinander? Sind wir gut beieinander? Das mag ich nicht haben. Revolver gibt Style Points, das stimmt. Ja, der Revolver ist auch um einiges genauer als diese Sturmgewehre da. Und ganz ehrlich, wenn das Sturmgewehr genau schießen tät, dann wär's sauber zu OP. Alter, du möchtest mir nicht verzählen, dass ich mich da jetzt. Warte mal. Das hätt mich jetzt aber gewundert. Da war ich jetzt nicht umgesprungen. Sag ich Ihnen, wie es ist. Ich mich da um. Niemals, Alter. Müssen wir um. Müssen wir um. Was ist mit dem Bruderherz? Der schaut ein wenig in die Tiefe hinab, okay. Bin nei da, so leiwand. Mister Hitpunkt, dass wir immer noch neue Zuschauer haben, ist immer wieder faszinierend. Ist sonst noch irgendjemand neu? Wir haben ja letzte Woche, hat sich so ein kleines Kurzvideo von mir verselbstständigt. Und da hab ich mir schon gedacht, dass da vielleicht der eine oder andere Neue dabei ist. Jetzt hat er mir, ja, das war nix, ich weiß schon. Digga, was sind das wieder für Physics? Was denkst du denn da wieder? Oh, muss man da vielleicht ein bisschen weiter aufgraben? Nö, da schwingen wir einfach stärker. Mehr Schwing, dein Ding, oder? Okay, wir haben geschwungen. Der I-Punkt, bin nei da, so leiwand. Ich weiß nicht, der I-Punkt, kann vielleicht schon sein, dass der nei ist. Das Spiel verzeiht viel wegen der Story war jetzt. Ja, um ganz ehrlich zu sein, das Spiel verzeiht wirklich sehr viel. Das ist tatsächlich wahr, das kann ich so bestätigen. Die Frage ist jetzt, wo's da weitergeht. Wow, über diese Schlucht springen wir nicht. Na, da springen wir nicht, aber ich glaube, das wird eh da entlang zum. Nein, nicht nei, nur mit Feberwolle. Ich weiß, was ist denn Feberwolle, Alter? Jetzt rutschen wir mal rein. Ah, da haben schon wieder die Besen. Da haben die Besen. Wir verstecken uns da hinterm Stor. Wir könnten ihnen natürlich auch einfach in die Fresse schießen. Was sagst du dazu? Netter Schuss. Orange Kreuzerl ist ein Headshot. Weiter geht's. Ob das mit dem Revolver auch so ist, weiß ich nicht, aber ich sag jetzt einfach mal, ja. Das war schon so. Aber ein bisschen Munition kann man brauchen für den Revolver, weil da kann man nicht viel Schuss mitnehmen. Wahrscheinlich, weil er OP as fuck ist. Oh, da geht's bergab. Das ist nix. Da haben wir fort vom Fenster. Was für eine Aussicht. Da kommen wir aber auch nicht vorbei. Was sollen wir jetzt da anstellen? Mister Bimmer! Weiß ich nicht, warum ich das jetzt da hab. Guten Morgen alle miteinander. Black Bimmer, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Natürlich hab ich wieder keinen Scheiß nicht aufgebaut. Ah ja, ich hab's, glaub ich, schon erledigt. Ab in den Chat, habe die Ehre, Bimmer Sepp. Oh, ich bin der Bimmer Sepp. Der Bimmer Sepp, der Bimmer Sepp, der Bimmer Sepp, der Bimmer Sepp. Ui, Bimmer Sepp. Jetzt hab ich's der Loot. Vorher war gelogen, dass ich's der Loot hab, hab ich's noch halber. Was ist denn jetzt mit dir? Geh auf die Seiten da! Was ist denn mit dir? Bist du behindert? Geh weg! So, jetzt, da müssen wir ummi. Ja, ja, hab ich schon der Loot. Dann müssen wir jetzt da ummi. Ah, so. Dann machen wir einen Sprung auf das weiße Klump da auf und dann haben wir da. So, ja, rutschi, rutschi. Da, so, ja, wunderschön. Sam! Haben schon. Was, Sam, hier lang? Achso, hier ist der Sam. Hoppala. Ich habe mich vertan. So, der Name! Die Hersturz, ja. Damit die Neier, die nei dabei sind, gleich wissen, was geschlagen hat. Ja, nicht, dass sie die wundern so mit „Hallo, ich schlaf gleich ein“. Ja, für das haben wir die Sicherheitströte. Das ist die Schlaf-nicht-ein-Tröte. Und jetzt ist die Frage, können wir da ummi an den, weiß ich nicht, schauen wir mal. Ja! Komm, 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 komm! Ja, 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 ja! Da hin! Ja, haben wir schon da. Haben wir schon da! Tun Sie sich nicht hinunter, haben wir schon da. Und rauf auf die Bude. So, selbe Scheiße nochmal. Ist der ernst? Und jetzt? Oder nicht? Kann man nicht anders eine umdüdeln? Durchatmen. Jetzt, meine ich, geht's da hin. Das hier sieht etwas gefährlich aus. Das schaut ein wenig gefährlich aus. Wir könnten aber auch das Kreuz zum Snowboarden hernehmen da. Ich bin mir nicht sicher, können wir bis zu der Kanten da ummi? Können wir da ummi? Ich weiß nicht, da haben wir hin. Sag der ich, was ist. Ich sag der ich, was ist, da können wir mich nicht ummi, aber ich seh keinen anderen Weg nicht. Ich seh, da kann man da, nein, kann man nicht. Ich probier's. Ich probier's! Shit. Keine Wahl. Keine Wahl! Wow, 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 wow. Ja, easy, Alter. Du kannst einfach springen und dann ist das easy, Alter. Oh, jetzt mein Arsch abputzt. So. Gehen wir da rauf. Ah, das wollte man nicht. Warst du schon mal Bungee-Springen? Nein. Was, Bungee-Springen? Ich hab da nix Bungee-Springen. Ich mein, das tut wegen einem Vogel. Das hast du also all die Jahre gemacht. Durch Ruinen hüpfen. Ja, das und beschossen werden. Ah, da haben wir schon ein paar Mal gelernt heute beim Schwing dei Ding nach Dingolfing, da kann man weiterspringen, wenn man meint. Okay, okay, verstehe. Geht schon. Eine Lederhosen war bei dem Kapitel nützlich, das stimmt. Aber doppellagige. So. Da, mein ich, müssen wir uns da einhängen. Hab schon der Loot. Machen wir jetzt so. Ja, das ist halt prädestiniert dafür, dass das später irgendwann einmal richtig lästig schwierig wird. Und in sowas bin ich ganz furchtbar schlecht. Ganz furchtbar schlecht. Okay, okay, okay. Aber jemand hat's vorher schön geschrieben, Spiel verzeiht sehr viel. Das ist schon in Ordnung. Das hätten wir. Haha! Nicht ganz. Wir müssen höher, um über die Immer noch nicht ganz. Vogel! Ich hoffe, das Rutschen ist vorbei. Wenigstens haben wir jetzt eine Knarre, wo man mal sagen kann, hier, Vogel. Zeig's mal dem Vogel, wo der Vogel den Vogel hat. Ja. Da. Guck mal da. Ja, das weiß ich jetzt nicht, gell. Aber da war ein Ding zum Dingsen. Da ist das Schlafraumtor. Ja, ja. Aber ich glaub, dass man da besser rundum kommt. Sonst war da nicht schon wieder der weiße Kantenmaler, gell. So, jetzt mal schwingi, schwingi. Schwing! Und dann nochmal. Oh, das ist wieder weit. Das ist wieder weit. Achtung. Okay, passt. Der Hofmeister Felix ist auch nei. So, aber das ist interessant, dass so viel, so vor allem Boarisch Sprechende nei da sind. Das ist interessant. Schon interessant. Aber eigentlich so ein bisschen mit einem kleinen Preißenansturm gerechnet, der dann nochmal reinschaut und denkt sich, der fette Boar, der dicke Bärtige, der könnte ganz lustig sein. Hast du den seinen Stream schon mal gesehen? Und dann kommen sie rein und dann sitzt sie da, hab ich, servus, grüß Gott beinand. Und dann er so, aber und dann schaltet er wieder aus. Mit dem hab ich gerechnet. Aber man kann sich auch mal täuschen. So, was haben wir jetzt da? Schwinge! Schwinge! Ja! Ja! Easy! Hey, hilf mir mal. Haben wir schon da. Ja, Alter, wie lang? Und du bist um, hast dich umgebeamt, oder was, Sam? Was ist da los? Muss ich mit der rechten Hand kann ich schnell E smashen, smash the E button. Okay, passt. Werden wir. Haben wir schon ganz Hauseck weiter. Sabine, wenn Süßstoff süß macht und Sauerstoff sauer macht, was ist dann mit Kohlenstoff? Gestern in der Nachtschicht gefragt worden, Antwort: 2 in der Früh Gespräch. Was ist denn mit Kohlenstoff? Ist darf ich, glaub ich, net sagen, weil sonst wird der Kanal gesperrt, was Kohlenstoff macht. Danke dir. Kuss auf die Nuss. Oh, was ist das? Sie haben ein Tagebuch. Wir haben ein Tagebuch? Mutmaßliche Ruhestätte eines gewissen Henry Avery. Wir haben ein Tagebuch? Suchen wir das Grab. The Dormitories. Hey, Nathan, sieh mal. Bei dem sind zwei Entermesser. Oh, das wollt ma net. Zwei Entermesser? Wie bei der Schriftrolle vom Kreuz. Aber die Daten stimmen nicht. Gut. Eins hätten wir. Herr Bürger! Birkberg, der Bayer von Welt, hat aa a Herz für Preißenseppen. Ich kenn die seit Bavarian 300 Synchro, also aa schon a alter Sack. Ja, ich bin gespannt, wann sich unsere Generation gegenseitig verzählt, ja mei, ich weiß damals noch, wie der Birger, was weiß ich, das erste Mal gestreamt hat. Und das davon zeugt, dass du mindestens 40 bist. Ich frag mich, ob der Zeitpunkt irgendwann mal kommen könnte. Könnte kommen. So, jetzt passen mir Obacht. Leute, wir müssen uns mal ein bissel konzentrieren da. Sabine! Ich hab zwar schon Merci gesagt, aber da denkt sich der Schnackselotl, da scheiß ich noch einmal schnell her. Danke dir. Kuss auf die Nuss. Ich glaub, es macht auf alle Fälle keine Kohlen. Das ist alles, was ich da sagen kann. So, weglegen, Tagebuch schließen. Wir brauchen mal was. Okay, das müssen wir uns merken. Also das Grab, wo wir waren, hat schon richtig ausgeschaut. Ab in den Chat 1659, 1699. Also er ist genau 40 geworden. Skull and Crossbones, Crossed Swords und die Dates. Dann haben wir Celtic Knots. Was für Celtic Knots? I'm not parent enough for this. Scottish Gravestone. Still Hope. Or. Okay, also nicht die Sonne da drin, sondern eventuell diese keltischen Knoten oder was es da sind. Was ist nun mit die Kohlen? Naja, gut, jetzt werden wir da wahrscheinlich das Ding finden müssen, hä? Nehme ich schwer an. Okay, gekreuzte Entermesser, Piratensymbol und die Daten 1659 bis 1699. Wir brauchen einen Grabstein mit allen dreien, dann haben wir's. Dann entweihen wir ein paar Gräber. Los. Oh, heilige Scheiße, das jetzt durchsuchen wieder zur Höllenqual. Ja, direkt da vor der Haustür wird's net sein. Da haben wir was, was so ähnlich, was hinkommen kann. Was haben wir da? Oh, die Schwerter passen. Da muss ich erst runterkehren. 1602, nein, passt nicht. Nee. Die Daten sind falsch. Nee. Da haben wir Grey. 59, oh, das kann das sein. Das Datum ist korrekt, aber die Schwerter verkehrt herum. Was, die Schwerter sind verkehrt herum? Falsch. Wieso? Ach, da zeigen die Spitzen nach unten. Da zeigen die Spitzen nach unten, da haben wir einen Totenschädel hinten. Haben wir ein Datum oder irgendwas? Schauen wir mal. Das schaut doch gut aus. Ja, die Schwerter passen. Schwerter passen, Datum passt, Totenschädel passt. Ja, auch. Benjamin Sam, komm her. Benjamin Bridgman. Hast du's? Da. Benjamin Bridgman. Du Birger, das macht mei Cousine Niki, die verzählt mir dann allweil, da hab ich en Birger das erste Mal gesehen und so weiter, aber die is noch keine 40. Aber wenn's irgendwann einmal als Richtwert gilt. Averys Siegel ist. Ja, der Schädel schaut nämlich nicht zur Seite. Was ist das? Oh mein Gott. Ah, Indiana Jones Vibes! Ich bin schon lange bereit. Ich bin schon lange bereit. Ich bin bereit. Sieh mal an. Sieh mal an. Oh, Taschenlampen haben wir mittlerweile auch. Jetzt wird's wieder horrormäßig. Bin gespannt. Oh mei. Das haben's wirklich, das ist so richtig Naughty Dog typisch, wenn's so um ein Eck gehst und an einem Eck stehst, dass der Charakter dann einen Arm ausstreckt und sich da so festhält beim Rundumgehen. Das tut er in der, da, das ist da über hingegangen, das tut er in The Last of Us auch. Das ist eine Gruft. Eine Gruft? Jetzt hab ich ein bisschen Skyrim Die Geheimtür wurde bestimmt später. Wenn jetzt da irgendwo der Draugr-Sepp rauskreucht. Notiz nehmen! Finden Sie eine Tagebuchnotiz. Die hab ich gefunden. Die interessiert mich aber jetzt nicht. Ein alter Mönch geschrieben. Ein Bums interessiert mich den. Gehen wir weiter. So, Draugr wo? In die Hocken gehen und mit dem Pfeilbogen hinschießen. Oh, der neben am Boden heißt nix Gutes. Na, der neben am Boden heißt nix Gutes. Ist das Jesus Christ? Hohoho, da sind sie ja alle. Wo sind sie alle? Das, glaub ich, ist die unangenehmste Art und Weise, aufgehängt zu werden. Oder die mit den Nägeln. Schauen wir mal. Was haben wir da? Dismas zur Linken. Reumütiger Dieb. Jesus. Gestas zur Rechten. Gestas? Böser Dieb. Draugr Sepp. Na sicher, wer denn sonst? Sie haben einen neuen Tagebucheintrag. Was hilft mir das? Avery hatte eine Vorliebe für den heiligen Dismas, hm? Tja, Avery hielt sich für einen guten Dieb, oder? Er hat nur nicht Heiliger Fiskus. ausgeraubt und ermordet. Okay, das is hinter dene Statuen. Okay, do gheert's naufi. Oder dei Osch, das kannst du aussuchen. Hey, Smokey, ich brauch mal dein Feuerzeug. Hey, Bier, kennst du ein paar angenehme Weise, wie man am Kreuz hängen kann, ja? Verletzt meine Gefühle. So sehr wie du deine Lunge. Danke, Vater Duffy. Das ist doch mal was. Das kann net so schlimm gewesen sein. Was genau haben wir jetzt zu tun? Von der anderen Seite der Mauer. Licht, Mauer, andere Seite. Ah, wir müssen jetzt da. Ah, okay, ich verstehe. Also, warte mal, lass mich mal dran. Kann man da dran? Kann man da? Nein, kann man nicht dran. Aber irgendwas hat's mit dem Dran zum tun, das seh ich von da. Du, das seh ich eben von da. Sieh doch mal. Rätsel. Da ist etwas am Fuß der Statuen. Am Fuß der Statue, Botzen, Fußkäs. Wollen wir doch mal sehen. Wollen wir doch mal sehen. Was ist? Ja, ist die. Achso. Ah, ich kann die Lichter ausrichten. Okay, ich kann's dran. Ja, aber. Hey, na bitte. Ja, aber was soll mir das helfen? Ach so. So, das ist die einzig sinnvolle Geschicht, wie das zusammenpasst. Wie komm ich da wieder? Okay. Ich glaub, das stimmt. Und ich glaub, das stimmt. Kriegen wir schon hin. Warte mal. So. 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 Wow. Verbinde die Punkte. Verbinde die Punkte. Das sieht gut aus. Das sieht gut aus. Kriegen wir schon hin. Hier, so. So, bisschen noch. Noch ein bisschen runter, ein bisschen rum, ein bisschen dran. Geschafft. Du hast es. Ja, easy, das ist absolutes Pro-Gaming. Übrigens, Creepy Tale hat noch einen zweiten und dritten Teil, das, was wir letzten Mittwoch gespielt haben, und eine absolute Indie-Perle war. Sieht wie ein Sternbild aus. Ja. Ja, das schaut, ich kann dir genau sagen, nach was für einem Sternbild das ausschaut, aber da fehlen noch zwei Kreise unten. Interessante Wahl für ein paar Piraten. Na, die Kreise unten sind nicht fertig. Was soll jetzt da noch? Okay, probieren wir's mal. Auf mit der Bude! Sesam, öffne dich. Falscher Schatz. Schöne Aussicht, aber kein Schatz. Nein, aber da, siehst du die Kreuze? Ja. Hey, ist das eine Höhle? Da unten? Ja, ich glaube, Avery will uns sagen, wo es als Nächstes hingeht. Es gibt hier aber ein Problem. Wenn wir hier lang zurückgehen, müssen wir zur Kathedrale. Und zurück zu Rafe. Mist. Na dann, lassen wir ihn nicht warten. Selbes Detail, die haben damals zwischen Last of Us 1 und Last of Us 2, 2013, 2020, 2016 ist das gekommen. Selbiges kleines Detail, wenn du in Last of Us 2 jemand ins Gesicht leichst, zwickt er die Augen zu. Fucking Naughty Dog! Wann? Last of Us 3, wann? So, wo müssen wir jetzt hin zurück? Durch die Kathedrale, das wollen wir ja nicht. Dann gehen wir einfach da aus, keine Ahnung. Baller die Bude zusammen. Du musst den zweiten Teil von Creepy Tales spielen, das werden wir tun. Diesen Mittwoch, am Mittwoch, 20 Uhr übrigens, werden wir nochmal 1 Euro Kackspiele ausziehen. Mir hat jemand Keys geschickt. Einfach so. Jetzt hab ich leider Gottes seinen Namen vergessen. Sag ich euch dann am Mic. Da müsst ihr F-smashen. Da hauen wir nochmal ein paar Keys durch. Vielleicht haben wir nochmal Glück und erwischen wir nochmal eine Serie von gute Spiele. Und nächste Woche am Montag werden wir Creepy Tale 2 spielen und Uncharted dann einmal an einem Mittwoch. Dafür noch zusätzlich an einem Freitag, damit wir in Uncharted ein bisschen Meter machen können. Das ist der. Oh, jetzt sind schon wieder die Besen. Haben wir jetzt da schon wieder die Besen? Ach. Okay. Ballern wir uns durch! Wie spät ist es überhaupt? Ja! Jetzt, wann ist denn jetzt 10 geworden? Ich hab vor 2 Minuten gesagt, Alter, es ist schon halb 10. Ach, Alter, die Mann. Los geht's! Ah, shit! Nathan! Die kommen nur über links. Ja, vielleicht sollten wir uns doch nicht durchballern. Da wollten wir jetzt wieder zwei auf kurze Zeit. Das ist nix. Das ist nix. Wenn, dann bleiben wir eine Zeit lang einfach da an der Stelle und bringen wir einfach ein paar um. Oder wie sollen wir's denn machen? Sollen wir uns, da könnte man sich komplett hinten durchschleichen, oder? Lass probieren. Hat er mich nicht, hätt mich jetzt fast gesehen, oder was? Guck ich mir an. Zap, zarap, zap, zarap, dam, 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 schleichen mer uns vorbei. La, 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 la. So, Sam, du musst di e bissel schicke. Du musst über die. Oh, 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 oh. Ups. Oh, oh, schaut der nach rechts? Bitte schau net. Schau net nach rechts. Oh, oh. Oh, oh. Net do umschauen. Nein, nein. Braver Bub. So is er e braver Bub. So, dann gehn mer do um. Zack, das Böhnchen, zack, das Böhnchen und das Böhnchen. Hauptsach das Böhnchen. So, wie gehn mer do jetzt weiter? Wo müssen mer überhaupt hie? Do eini oder was? Ja, weiß ich nicht. Sieht uns do jemand? Weiß ich nicht. Oh shit. Do gehn mer wieder um. Ich hab Kacke gemacht. Sie sind hier! Nein, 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 nein! Okay, jetzt kemmer in Schmarrn ei. Okay, jetzt kemmer e bissel in Schmarrn ei. Was is mit denen? Oh, shit. Das macht Not. Mir gesehen, bist du do e Granat. Was? Was is das für e Granat? Bist du besoffen? Okay, Waffenwechsel sin do e bissel schlecht. Hab's schon verstanden. Tut mir net weh. Aber wo is die Deckung? Okay, okay, okay. Verschwinde da! Ich gehe über die Seite. Alter, wo zielst du hie? Wow, sauber. Himmel, guter Schuss. Heiliges Kanonenrohr, Batman, jetzt hab er's aber dann genau benannt. Tu mir die Schrotflinte jetzt her, weil die wollt ich schon lange mal ausprobieren. Oh. Das is sogar besser. Wo? Da oben. Die geht einfach immer. Rudi, die geht einfach immer. Wir sind sicher. Hätte besser laufen können. Hey, wir leben noch. Das muss reichen. Öffnen wir einfach das Tor. Ja, aber wo müssen wir. Was hängst denn jetzt da so behindert umeinander? Da is der aufigeh. Ich weiß gar nicht, wo das geschissene Tor is. Einfach immer weiter aufigkraxeln, oder wie sehen das? Boomstick regelt immer, der regelt wirklich immer. Aber ich hab also die ganze Zeit den Eindruck gehabt, dass. Was soll denn eigentlich? Wieder kein Dunst, wo wir hin müssen. Da war der Kantenmaler auf alle Fälle unterwegs, da haben wir vielleicht nicht verkehrt, ich weiß es nicht. Warte mal. Schau mal aus da. Müssen wir wieder auf? Oder wo müssen wir hin? Da oben. Ich weiß es nicht. Nicht sterben. Wenn wir uns jetzt nicht gefangen hätten, dann, mein ich, wär's schon wieder ein Deppfall gewesen. Ich hab doch jetzt mit Sicherheit gleich nochmal Besi, oder? Ich mein doch gleich nochmal Besi. Weiß nicht so ganz, wo wir hin müssen. Ich sag das, wie's is. Zum Tor? Zu was für einem Tor? Zu was für einem Tor? Wo is da ein Tor? Das Tor, das obere Tor da. Hat das Ding da nicht drin grad auf irgendein anderes Tor gleicht und nicht auf das Tor da herum? Sind wir da richtig, möchtest du mir verzeihen? Ah, glaub ich erst, wenn wir da sind. Ah, das glaub ich erst, wenn wir da sind. Okay, bereit? Tatsach! Ja. So. Okay, los. Damit wir wieder gut. Damit wir wieder, was ist schon. So! Kapitel schließen wir schon ab. Kannst du mir Gift draufnehmen? Also es dauert nur e Stund. Ja, dann schießen wir's trotzdem ab, ist mir wurscht. Mann, ist das Ding schwer. Ich weiß. So, weiter geht's. Wie geht's dir? Toll. Ich hatte auf den Schatz gehofft. Aber so einfach ist es wohl nie, was? Was für Scherz? Meiner Erfahrung nach nicht. Und da war dieses coole Oh, jetzt ist wieder zum Kraxeln und Sterben. Ja, das war cool. Kraxeln und sterben. Kraxeln und sterben. Ja, wenn das Ding schon so nah da ist, dann werden wir wieder raufkraxeln müssen, nehme ich an. Nochmal. Oh. Das vielleicht, hä? Oh, nein. Na? Immer noch 10 haut sie ihm die Sicherung durch. Ja, sicher. Na, wird schon der richtige Weg sein. Ach, da han, ah, jetzt sind wir bei den drei Kreuzel mit dem Eingang da. Und da irgendwo dazwischen ist eine Höhle, das haben wir genau gesehen. Schee, wie gut das Wasser ausschaut. Da, Höhle. Ziemlich spektakulär. Höhle, Höhle! Unterm Hochkreuz. Der Maxi schreibt, wie lang noch, Chef? Kann ich dir nicht sagen, wie lang das Kapitel noch dauert. Das Kapitel spielen wir schon noch fertig. Mittendrin aufhören dun wir mich nicht. Oh, der Sully ist auch noch da. Sully! Sully, wir sind auf dem Weg, aber der Schatz ist näher an der Kathedrale als gedacht. Oh Mann. Und was soll ich machen? Bleib startbereit. Startbereit. Oh, da wird's wieder zum Schwingen, hab schon gesehen. Mach ich. Meld dich wieder. Mach ich. Jetzt leg auf, haben wir keine Zeit, müssen wir kraxeln. Kraxeln müssen wir. Jetzt da hier einfach bloß umgeschwungen, oder was? Ja, das kriegen wir hin. Das kriegen wir hin. Fahr. Patrouille voraus. Ich höre. Was, schon wieder? Schon wieder? Wie viel Schuss haben wir? Ja, genug. So, pass mal auf. Wieder irgendwie durch. Hier ist ganz schön was los. Auszeit. Was haben wir denn hier? Oh! Alter, Alter, was ist das? Wie nennt man das? Steinschlossbüchse. Ja, die nehm ich nicht, die. Warte mal, wir nehmen sie mal kurz auf, vielleicht. Das ist sehr piratig, ja, das hätte ich jetzt auch gesagt. Da haben wir auf alle Fälle was gefunden, da haben wir einen Schatz gefunden. Was ist das? Ein Klappmesser. Kann ich mit dem Leut abstechen? Haben wir keine Zeit zum Untersuchen. Haben wir keine Zeit zum Untersuchen. Schau mal. Geht's da weiter? Ah ja, da kann man raufspringen. Waren die Besen? Was? Da ist einer. Jetzt hast du Knack angestessen! Da ist auch ein Besen. Also, der gespannt natürlich nicht, dass sein Spezi da tot irgendwo umeinander liegt. Ich mein, das ist ja klar. Gehen wir mal da um, sehe ich das richtig? Was ist mit dir, du Pappenhuber? Hab ich die jetzt fast gesehen, oder was? Ach du Scheiße, da ist ja noch einer. Lol. Alter, was hab ich denn Bruder dabei? Okay, Nathan, wir haben sie abgehängt. Wir haben sie abgehängt. Würde ich sagen, springen wir mal gepflegt da um. Hat jetzt der da nachgeschaut, weil sein Spezi da ist? Da sieht uns ja schon wieder einer. Oh, oh. Sind sie jetzt dann gleich triggert oder nicht? Na ja. Wird schon wissen, was er tut. So, wie kommen wir jetzt da auf? Ah, nicht. Was soll ich denn jetzt da herin? Geht's gar nicht weiter. Machen wir so. Oh, oh. Tschüss! Okay. Diesen Kerlen kann man wohl nicht entkommen. So, wie schaut's jetzt aus? Hey, helfst mir du mal da auf? Werden es noch mehr. Helfst mir du jetzt da mal auf? Hallo? Hey, komm her. Ja, jetzt halt. Zeit ist geworden. Na los, komm. Okay. Deswegen kann man Leichen auch ins Gras flackern. Komm, kann man die nehmen? Hab ich noch nicht aufgepasst. Ach, Mist. Ich bin zu weit oben. Ist ja wurscht. Dann lass halt dein Seil, aber für was hast du denn das dabei? Ja, warte kurz. Ich warte. Ich warte. Mal sehen, was das bei dem Holzding da ist. Oh, ein Holzding. Das ist ein Rammbock. Hey, ich hab was. Ich hab was. Also, Mann, ist das Ding schwer. Ja, das ist ein Rammbock. Das ist der Sinn der Sache. Und jetzt? Ah. Oh, der sogar dein Gewicht aushält. Easy, schau hin. Haben wir schon gelernt. Nehmen wir diesen hier, haben wir schon da. Haben wir schon da! Meinst du, das haben die Mönche gebaut? Niemals. Leicht. Oder müssen wir es nochmal benutzen? Ah, um einen fetten Schatz zu heben. Müssen wir es nochmal benutzen? Um etwas zu heben. Na, das schaut nicht gut aus. Wie konnte ich das übersehen? Na, den sollten wir wohl gemeinsam finden. Jetzt passen wir. Ah, wie romantisch. Kann man mit dem noch irgendwas tun? Weiß es nicht. Kann man? Kann man auch nichts tun. Irgendwas muss ma mit dem Ding schon tun, aber was? Muss ich da einhageln? Oder eventuell da abseilen. Jetzt wart einmal. Da abseilen. Das probieren wir jetzt einfach mal. Hallo? Ah ja. Lasst uns beten, dass da der Kantenmaler ist. Lasst uns beten, dass da der Kantenmaler ist. Ja, da ist der Kantenmaler. Daran können wir hochklettern. Daran können wir hochklettern. Schon unterwegs. Da sind wir schon unterwegs. Ja. Oh, zack, zack. Ich bin der Affenmann. Ich bin der Affenmann. Ich bin der Affenmann. Ist das kalt! So, da seh ich jetzt ein bissel Probleme auf uns zukommen. Oh mein Gott. Das heißt nix Gutes. Sag ich dir, was ist. Oh oh. Hier lang. Oh oh. Verstehe. Nach hinten auf alle Fälle nicht. Da müssen wir um Kurven rutschen und beten. Hopp. Okay, vielleicht keine so gute Idee. Oh shit. Oh shit. Und alles in Ordnung. Da haben wir schon da. Easy. Heilige Scheiße. Heilige Scheiße, hey, Kinder. Sei vorsichtig an der Ecke da. Gehen wir da auf, da auf. Da machen wir so. Hängen wir auch schon. Au! Und dann auf. Aber, na, warte mal. Aber wohin jetzt? Da durchspringen. Oh, oh. Ach du Scheiße. War das kein Fehler? Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße! Ah! Okay. Okay. Da schaut's jetzt aber nicht. Oh! Okay, das wollt ich nicht, aber das hat er automatisch da, passt schon. Besonders Klippen. Wem sagst du das? Wie ist denn der da aufgekommen? Ah! Oh! Holy shit. Was hab ich gesagt? Ja, ja, ja. Okay, warte. Ja, lass mal, für was hast du denn dein Seil? Warum ist denn das Ding auf? Oh Gott im Himmel, was tust du? Ah! Also komm ich da eventuell auch weiter? Kann ich mich da. Von hier aus komm ich nicht zu dir. Oh, mach ich. Ah, komm ich, wenn du nicht zu mir kommst, komm ich zu dir. Hopp. Meine Hände nicht mehr. Hopp, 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 hopp. Schauen wir mal, wann ihm der Schnauf ausgeht. Im schlimmsten Fall verlierst du ein paar Finger. Glaub ich nicht, dass ihm da irgendwie der Schnauf ausgeht. Ich helf dir hoch. Schei. Achso, und dann hilfst du mir auf einmal wieder. Jetzt tu dich ein wenig um. Der Wahnsinn mit dir. Dauert alles dreiviertel Stunde. Ha! Da seh ich nur Pro Gaming. Da seh ich nur Pro Gaming, Kinder. Und wir haben sauber zwei Tipp gehabt heute. Wie alt bist du? 5? Ach komm, du willst doch auch einen heißen Kakao. Na ja, schon. Heißen Kakao. Und jetzt da bitte mal meine Knarre ausziehen. Vogel! Scheint den Vogel nicht zu interessieren, wenn er eine verdammte Kugel in den Arsch kriegt. So, was ist jetzt da? Sieh mal, ungefähr. Da ist die Höhle. An der Klippe gibt es keinen Weg. Gut, dann landeinwärts. Dann landeinwärts. Klingt gut. Aber wie und wo landeinwärts? Ist das landeinwärts da? Was ist das da landeinwärts? Verdammt, jetzt hab ich Bock auf einen Kaba. Na los. Jetzt fix. Und ich hab keinen daheim. Wieso hab ich keinen Kaba daheim? Und wenn ich einen Kaba daheim hätt, irgendein abgestandenes. Jeder hat irgendein abgestandenes Kaba-Pulver daheim irgendwo. Aber Milch hab ich keine. An der Milch scheitert's. So, haben da schon wieder die Bösewichte. Müssen wir uns noch schnell ein wenig durchballern, seh ich's richtig? So, dann machen wir jetzt diesen hier. So, wie viele Gegner haben wir da? Aber da haben wir wieder keine saubere Deckung nicht. Genau. Gehen wir uns da schleichen. Ja, jetzt scheiß mal auf Schleichen. Wir nähern uns Rafe. Ich weiß. Nein, nein, nicht, nicht, nicht. Ich probier's. Er war stets bemüht. Der Sturm kommt näher. Ich bin eben Warmblüter, ihr Reptilien. Ja, wie soll ich denn da vorbeikommen, Alter? Wie soll ich jetzt da vorbeikommen, sag? An der Kant hängen, ne? Das kann gehen. Jetzt muss die aber, er muss sich umdrehen. Und er darf wahrscheinlich nicht herschauen. Ja, dreh dich halt weg jetzt, du Arschloch! Ja, passt. Milch und Kaba. Ich fahr die Woch wahrscheinlich nicht zum Einkaufen. Aber Milch und Kaba. Wichtige Utensilien. Moment. Shit. Aufgepasst, ich hab was. Was? Oh, shit. Was ist los? Oh shit. Aufgepasst, ich hab was. Ich komm noch net einmal zum Nachschauen. Was ist mit denen? Was war's? Ich komm net auf. Irgendwie muss ich da auf. Weiß net wie. Alter, ich hab net einmal meinen eigenen Bruder in die Stadt da hinten drin gesehen und hab net aufgepasst, lol. Wenn wir jetzt mit dir, hängen wir jetzt da so, oder? Oh, grüß Gott, wenn du wieder kommst, dann stich ich dich ab. Wie kommt man da auf? Muss man da was hinschieben oder was muss man da? Da war so ein Schwingding. Komm ich mit dem Schwingding auf? Ich weiß net. Was ist denn jetzt mit dir da? Geh jetzt da wieder her! Komm! Einen Abschnitt wenigstens, ohne dass wir einmal schießen. Einen. Ja, da bist richtig. Pass auf. Her. Komm ich auf. Schmier das aber net. So. Und jetzt muss ich mich schwingen, glaub ich. Aber wie soll man das machen, da sind überall Leute. Ach, da kann man rein. Lol. Lol, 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 lol. Oh, nein, nein, nein. Was zum? Ja, du kannst schon raufgehen, da. Tu dich nicht runter. Tu dich nicht hinunter. Ein Abschnitt. Komm, ohne zum Schießen. Wunderbar. Leiche verstecken? Ich hab immer noch net rausgefunden, wie. Aber mir geschieht, da ist eh keiner herum, die sieht ja kein Mensch. Die sieht ja keiner. Wenn sich er da unten umdreht, dann gehen wir. Ich hab sie! Wo kommen die her? Ja, komm, net, net, net! Wir verpissen uns! Los! Net, na! Wo kommen denn die zwei hinter mir jetzt her? So ein Bullshit! So ein Bullshit! Na, boah, leck, jetzt hab ich mir vorhin schon wieder ruhig. Ah ja, war ausgeflippt. Hab sie entdeckt! Sie sind darüber! Mine gesichtet! Will irgendwie auf. Ja. Hab unser Ziel gefunden! Mei, ist das ein Rumgepimmel! Jetzt ist mein Mauskabel zu kurz gekommen. Tut Schrotflinten her, weil's mir jetzt gelangt. Tut Schrotflinten her, weil's mir jetzt gelangt! Oh, Mist! Hammer's jetzt! Denke schon. Mun mitgenommen. Ja, ich seh schon, durchballern ist immer das Beste. Hey, Vorsicht! Die könnte nach der Explosion instabil sein. Durchballern ist immer die beste Option, hab ich schon gesehen. Mal sauber geschissen aufs Schleier. Mister E-Punkt, hauen Sie sich hinein. An den El Molito ebenfalls, gute Nacht, muss morgen um 5 Uhr raus. Natürlich das Allerletzte. Aber ich versuch mich zum Schicken. Ich versuch mich zum Schicken. Herr Nemesis, die hab ich übersehen. Ich mag auch einen Vogel auf dem Teller mit Sauerkraut und Knödel dazu. Da sprechen wir von einer Ente. Hoffe ich. Oder gehört doch ein Blaukraut dazu, kein Sauerkraut. Zu was für einem Vogel gehört denn das Sauerkraut? Nemesis, are you drunk? Siehst du? Kein Problem. Ja, endlich mal. Oh, wo geht's jetzt da weiter? Ich hab keine Taschenlampe mehr, ich seh nix. Da, möglicherweise ins Licht. Mist. Schon wieder die Besen. Haben wir schon wieder die Besen irgendwo? Haben wir schon wieder die Besen. Was haben wir da denn? Machen wir so. Jetzt wird wieder mit Stange aufgepfeffert. Gehen wir mir da um, ich weiß nicht. Wenn nicht, dann schaut's mir an, als müssen wir da um, ja? Ich probier's mal, ob ich rumkomme. Ich glaab's nämlich nicht. Na. Später, Jungs. Dann müssen mer. Oh, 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 shit. Oh, leck mich am Arsch, ja. Hammer's schon. Oh, jetzt wird's aber nochmal sehr tricky da mit dem Umeinander-Springen und Zeig und Klump. Pass mal auf, du. Was ist denn hier? Hier runter folgen sie uns niemals. Hier runter folgen sie uns niemals. Das ist die Frage, müssen wir überhaupt runter? Oh. Hey, sei bei denen super vorsichtig. Oh. Oh, das wird jetzt interessant. Ah! Weißt du noch? Komm ich da um? Super vorsichtig. Danke. Weißt du noch? Super vorsichtig. Ah! Okay, alles gut. Saugeil geht's zu allem, Toto, wenn man's genau nimmt. Ja, das stimmt. Und jetzt fangen die da Sachen zeichnen, oder was? Sauerkraut frisst man mit einem Spatz. Ja, aber mit zwei. Die Kniescheiben von Spatzen sind übrigens Delikatessen. Starker, wie sieht's aus? Wir sind mal kurz davor, glaub ich. Das ist ein langes Kapitel. Also wenn die Kapitel alle dann um so viel länger wären wie immer die vorherigen, dann haben wir noch einiges vor uns, hab ich das Gefühl. Haben wir jetzt bald einmal da? Okay, ich melde mich. War eine lange Strecke, sag ich dir, was ist. Geschafft. Ein ziemlicher Umweg. Ziemlicher Umweg, das kann man wohl so sagen. Sehen, was Avery hinterlassen hat. Bin ich aber auch gespannt, was wir jetzt da gefunden haben. Oder was wir finden, sagen wir's so. Ja, aber wir sind wohl die Ersten hier drin. Die unterscheiden sich sehr in der Länge, kämen auch wieder kürzere. Also Kapitel, meinst du? Ja, gut. Oh, da unten hat was blitzt, ich hab's genau gesehen. Da ist normal nix Gutes. Wenn da. Oh. Ist das ein Cliffhanger? Hier, sieh dir das an. Bei Indiana Jones haben wir schon gelernt, einfach eingelangen. Etwas glitschig. Hier drin ist ein Griff oder sowas. Na dann zieh mal dran. Was? Und wenn's eine Falle ist? Du bist doch schon drin. Was kann denn schon passieren? Der kleine Kevin rauskommt. Ich verliere meine Hand? Dann kriegst du einen Haken. Jetzt zieh dran. Haken. Kriegst einen Haken. Okay, dann mal los. Das schaut jetzt ein bisschen flüssiger. Oh. Ernsthaft? Hallo, hallo. Ich hab's in 10 Stunden durchgespielt. Ich glaub, meistens tut so Average Game Time ist so 15 Stunden ungefähr. Wer würdig ist, den erwartet das Paradies. Wer unwürdig ist, für den wird das Schicksal fies. Tja, ich nehme an, Avery war ein besserer Pirat als Dichter. Das ist nicht von Avery. Was meinst du? Hier. Das ist der Rhode Island Pirat. Thomas Tew. Ja, aber er kann es nicht sein. Ich meine, das ist zwar sein Siegel, aber Tew starb beim Angriff derselben Schatzflotte wie Avery. Ja, zumindest heißt es so in den Geschichten. Falls das wirklich Tews Zeichen ist, was hat er dann mit all dem hier zu tun? Eine verdammt gute Frage. Ah! Wenn das nicht der perfekte Zeitpunkt ist. Wer würdig ist. Those who prove worthy. Perfekter Zeitpunkt! Spiel speichern! Reingedüdelt! Jawohl, ja! Sehr schön! Jetzt haben wir in einem alten Piratengrab, so wenn ich das so richtig verstehe. Sehr gut. Besser wird's nicht, meine Damen und Herren. If you know what I mean. Wir müssen uns einen Plätschmatsch sparen. Hilft nicht, ist schon wieder halb 11. Kinder, die scheiß Zeit vergeht, das ist ein Witz. Und weißt du, was noch viel narrischer ist? In weniger als einem halben Jahr ist Sommerpause. Mir kommt's vor, als wär mer, ich sag einmal, 2, 3 Monate wieder da. Maximal. Dabei ist schon über ein halbes Jahr her. Leck mich am Arsch. Skull and Bones, Piratengrab, wo ist der Witz? Vielleicht, ja, aber Skull and Bones ist nicht würdig, dass es in einem Piratengrab in einem echten liegt. Das Spiel ist einfach super. Guten Abend, Triple F, Mods und bis Mika Vorleik Squad. Steffi, hauen Sie sich hinein, gute Nacht. Der pro-gamige Mann wird bestehen. Ja, ich nicht. Hey, ich find's so interessant. Ja gut, einmal haben wir berechtigterweise gestorben. Ein paar Mal einfach an den Stellen, wo man eigentlich nicht sterben sollten. Ja. Was ist, was ist, was weiß, was Neues. Noch haben wir 1,5 Stunden. Ja gut, das stimmt. Also ich kann den Sommer kaum noch erwarten. Jetzt wird's dann wirklich Zeit. Es ist ja dann Stream. Also pass auf, ich hab heit extra nachgeschaut, es ist am 31., ist ja Zeitumstellung und dann ist auf einen Schlag wieder, ja, vielleicht noch nicht direkt im April, aber kurz drauf, 4 Wochen später, dann ist um 8 noch hell, wenn wir zum Streamen anfangen. Das ist immer komisch. Das ist immer irgendwie komisch, wenn dann die Umstellung kommt. Und über den Sommer ist es auch dann weniger oft, dass ich am Wochenende auch mal einen Stream einhau und so. Ich mein, das weiß ja jeder, das mach ich nur über den Winter. Ich hoff, das ist dann in Ordnung. Das heißt, im Prinzip, die Wintersaison endet bald und in 5 Monaten ist schon wieder fucking Sommerpause. Das ist, warte mal, März, April, Mai, Juni, Juli. Ja, 5 Monate. In weniger, das ist völlig irre. Es ist völlig irre. Mir kommt's vor, als wär die Sommerpause maximal vor 2 bis maximal 3 Monaten gewesen. Dabei, was haben wir denn da? Da war der Horror-Oktober, da war Starfield, da war The Last of Us 2 haben wir Mitte November, Ende November angefangen. Es ist völlig, völlig narrisch. Natürlich hören sich jetzt grad 5 Monate lang an, aber wenn ich drüber nachdenke, wie schnell die letzten 5 Monate seit November vergangen sind. November, Dezember, Januar, Februar, ja gut, nicht ganz seit Oktober, November, seit dem Horror-Oktober. Das kommt mir vor, als wär's grad erst gewesen. Das ist schon narrisch. Schon narrisch. Hast du jetzt schon mal angefangen, die Serie Loki zum Schauen? Und The Last of Us Part 2, die Serie kommt 2025 raus. Weiß ich, und ich glaub, dass ich, Loki interessiert mich nicht. Ich mag den Charakter nicht so super gern wie viele andere. Und ich find Marvel-Serien alle scheiße, ich schaff's nicht zum Anfangen. Herr Wulfric! Wer würdig ist, ist beim nächsten Stream dabei. Das ist absolut richtig. Ich glaub aber, der nächste Uncharted-Stream ist nächste Woche am Mittwoch. Nächsten Montag spielen wir Creepy Tale Teil 2. Das war eine absolute Überraschung letzten Mittwoch und das, glaube ich, ist ein guter Wechsel einmal. Und eventuell machen wir nächste Woche dann noch einen zusätzlichen Stream am Freitag mit Uncharted 4, damit wir da ein paar Meter machen. Jack the Ripper! Will dich nur nicht dumm sterben lassen. Doku ist gleich Dokumentation für die Zulassung, ist im Endeffekt wie die ABE. Ja, genau. Gut. Nur, dass ich der Typ bin, was das dafür zusammensucht. Also das ist nicht die CE. Das muss der Hersteller alles in TÜV abgeben. Aha. ABE, allgemeine Betriebserlaubnis, das weiß ich natürlich. Sprengi, das brauchst du mir nicht schreiben. In 10 Monaten ist übrigens auch Weihnachten, Sprengi, das ist richtig. Hast du jetzt schon mal, nein, das hab ich schon gelesen. Sommer baue ich meinen PC um, optimale Zeit. Ich hab im Sommer einiges zu tun dieses Jahr. Also was nicht mit dem Stream zum tun hat, sondern was zu Hause zu tun hat. Sehr viel. Was ich mir schon seit Jahren vornehme, aber dieses Jahr ist es soweit. Jack the Ripper, merci für den Zwickel und für den restlichen Zeig. Jetzt Schluss mit Donaten und mir irgendeinen Zeig erklären, den ich sowieso nicht kapier. Freitag Stream mit Uncharted. I like. Diese Woche nicht, aber nächste Woche. Sonst wird's ein bissel gar viel auf einen Haufen. Außerdem muss ich auch ganz ehrlich sagen, Last Epoch, ich werd nix, sobald Donnerstagnachmittag ist und ich weiß, ich hab frei bis Sonntag auf die Nacht, werde ich nichts anderes tun. Bis jetzt. Endlich ein PV aufs Dach? Nein. Zwei andere Dinge, aber das erzähl ich mit Sicherheit irgendwann. Weiß nicht, wie ich es sonst nur erklären kann. Ich auch nicht. Erklär's einfach gar nicht, weil ich es sowieso nicht verstehe. Stream Deck Dinge machen viel Aufwand. Was heißt denn Stream Deck Dinge machen viel Aufwand? Punkt, Fragezeichen. Fabian Essiggurke, ich weiß nicht, was du damit fragen möchtest oder sagen möchtest. Weiß ich nicht. Birger, ich hab an Loki auch nicht gemecht, aber seit der Serie lieb ich ihn. Der Flo schreibt, wann streamst du immer oder hast du feste Zeiten? Eigentlich sind die festen Zeiten Montag und Mittwoch um 8 auf die Nacht bis um 10. Meistens spielen wir aber eh schon bis um halb 11 bis 11 auf die Nacht ungefähr. Immer so 2 bis 3 Stunden. Und ab und zu, zumindest in der Winterzeit, wenn's draußen noch finster ist um 8 und wenn's kalt ist und ich am Wochenende eh nix tue, dann am Freitag oder Samstag auch noch um 8. So alle 2 Wochen ungefähr. Warum? Das ist ganz einfach zu beantworten, weil wenn ich Fulltime-Streamer war, und das haben wir ausprobiert mit Diablo, erstens kann ich nach 3 Tagen nimmer schmatzen, weil ich keiner von denen Streamer bin, die dann noch einmal 5 Minuten da sitzen und einfach nix sagen. Zweitens tat's mir irgendwann dann selber auf den Sack gehen und ich tat abbirgen und das mag ich nicht, das mögt's ihr nicht. Ihr tat's euch auch irgendwann abschauen. Darum hat sich jetzt seit über 5 Jahren, hat sich jetzt eingebürgert, Montag, Mittwoch, ab und zu am Wochenende und das langt. Easy peasy, cheesy squeezy. Der Fabian schreibt, ob das viel Aufwand ist, für Stream Deck so Einspieler zu machen. Nein, das kommt ganz drauf, im Grunde nicht. Wenn du das von Grund auf alle nei machst, Ist der Aufwand nicht für Stream Deck? Also, oder meinst du, was meinst du für Stream Deck? Meinst du das da zum Beispiel? Ist das viel Aufwand für Stream Deck? Das ist nicht viel Aufwand. Oder meinst du die Alerts? Das kann viel Aufwand sein, wenn du selber den Aufwand machst. Oder was meinst du für Einspiele? Oder meinst du die Shorts mit der Leia und mit dem Vader und diese ganzen Sachen? Da sag ich jetzt nix dazu, ob das viel Aufwand ist oder nicht. Du heißt quasi Heisenberg. Heiserer Birger, ja, richtig. Absolut korrekt. Wennst Smash the Like Button sagst, leicht der linke Button auf. Was? Smash the Like Button. Smash. So, Feierabend, Nachschau-Squad prepared. Mr. Slipstein, ich wünsche Ihnen viel Spaß. Fühlen Sie sich gegrüßt vom Zukunftsbirger. So, jetzt ist aber auch Ruhe. Ist schon wieder halbe. Mal wieder. Schöner Gruß an die Nachschau-Squad. Kuss auf die Nuss. Und dann ich sagen, sagen wir mir unseren Mika. Wer am Mika nicht kommt, der ist raus. Absolut raus. Der Flo schreibt, dann gibt's wenigstens guten Content. Das ist noch das Nächste. Ich verfall halt wahrscheinlich auch, wenn ich noch öfter, was heißt noch öfter, so oft ist es ja nicht. Das ist ja auch das Gute. Ja, dann bleib, ich möcht's halt gerne auch so beibehalten, dass ich eben viel schmatz, dass ich viel interagiere, dass ich nicht abbieg einfach. Und das passiert, wenn wir's öfter machen. Ich kenne mich. Auch hier. Und das mag mir ich nicht kaputt machen und ich mag's euch nicht kaputt machen. Bis jetzt hat sich auch noch keiner beschwert. Es ist die perfekte Balance zwischen passt schon, ist nicht zu viel und ist nicht zu wenig. Perfection. So! Freunde, sag ich vielen Dank fürs Zuschauen. Mika, 1 Euro Kackspiele. Bin ich gespannt. Und dann würde ich sagen, ist heute mal wieder ein bisschen eine gemütlichere Woche mit zwei Streams, nicht drei. Ich muss Last Epoch einsuchteln, hilft nicht. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich wünsche Ihnen was. Mögen Sie einen guten Start in die Woche gehabt haben. Ich bedanke mich ganz herzlich für alle neuen Mitgliedschaften. Da waren halt wieder ein paar dabei. Ich weiß nicht, was da momentan los ist. Das ist sowieso ein bisschen, glaube ich, das ist so Februar, März rum. Da ist es irgendwie immer so. Kommt der Watson da noch hinten rein. Bis Mika, Chef! Mir jetzt wieder ein Resub. Kuss auf die Nuss. Watson, hauen Sie sich hinein und der ganze Rest auch. Danke für die ganzen Donations. Bussi auf das Nussi. Danke für die Resubs. Danke fürs Zuschauen. Danke fürs Liken. Danke fürs Abonnieren. Danke für die Abo-Glocken. Danke Triple F für die Moderatoren. Und jetzt halt einen absoluten Ausraster in den Chat. Hashtag Shitrapse. Wer nicht mitmacht, der ist raus. Und mir sehen wir uns am Mika um 20 Uhr. Hauen Sie sich hinein. Bubatz, Bober, Bober, Bubatz. Oh, Bubatz Kurwa. Jetzt schleichen Sie sich davon. Habe! Ich sag das immer zu früh. Ich muss nämlich jedes Mal da erst umschalten, dann muss ich auf Stream beenden drücken, dann fragt er mich, bist du sicher? Und dann kommt nochmal die Scheiße.